20 Uhr, 20 Uhr, 20 Uhr. Sauhaufe, wo ist der Sauhaufe? Hab ich. Ich glaub, ich hör mich selber, ja, du, funktioniert. Ich glaub, es geht. Hallo? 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 Na, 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 wieder, mir von, nein, nein. Bitte fangen mer heit net wieder da, wo mer Montag auf, bitte net. Hey Jager, zu dir sag ich eh schon nix mehr. As always, merci dir. I got a philosophy, I tröd first. Rest in peace, Mister Headphone User, Hashtag Puppermann für den Herrn Jager. Na, jetzt haut's halt ab, Alter. Was ist denn los? Thank God without map. Hey, wenigstens sind's halt gute Donations. Und net bloß, schau her, was für einen riesengroßen Geldbeutel, das ich hab. Domi, merci dir, Bussi aufs Nussi. Haut dritt miteinander, ich bin's, der Birger, Mickel. 20 Uhr, heit wird Doom einipimmelt, heit wird net blödelt, heit wird vielleicht ein bissel umeinander blärt, ja, das kann sein. Aber heit wird geschossen. Ja? Wer jetzt so die große Unterhaltung erwartet und eigentlich keinen Bock auf Gameplay hat, halt dein Maul! Kann ich schwänzen? Abspülen und nebenbei Birger schauen. Nice! Mana depft an die Hashtag Full Homo. Hast du noch vergessen? Wahrscheinlich. Herr Bergler Max, vergelt's Gott für den Zwickel. Bussi aufs Nussi, haut dritt miteinander. So, Friends of the Sun. Servus, Hashtag, eine im Popo. Frau Spranger, Sie haben recht. Drum fangen wir mal klein an. Wenigstens habt's ebbsi mitgenommen vom Montag. Wenigstens ebbsi. So, ihr zwei grüßt mir erst mal einen Haufen rein, weil sonst geht sowieso wieder gar nichts mehr. Habe die Ehre an den Soken, an den Darth Talion, an den Bernie, an den Nico, an den Mister Fliege, an den Herrn Witztum, der mit 5,50 Euro geschmissen hat, weil es eh schon wurscht ist, an den Earn 21, an die ganzen Twitch-Seppen, was es eben ist, an zum Beispiel den Sepp aus Minga, an den Herrn Kulzer und den gesamten Kulzer-Clan, an den Herrn X-Tracks, an die Steffi B, an die Sanja Spranger, an den Mister Fliege, an den kleinen Flo, an den Forest Squad, an den Nico, an den GSI, an den Lele, an den Gärtner, an den Bernie, an den Ralle, an den Watzinger, an den Gera Dinixon, an den Forest Squad und an den ganzen Saufen von anderen Leuten. Was weiß ich, wer jetzt da ist, Habe die Ehre einschreibt, was es eben ist. Schreibt's lieber Hashtag zur Pimmelung und was anderes geht's halt nicht. Heit wird nicht geschmatzt, heit wird bloß geschossen. Brudi, heit wird nur neiballert. Ein bissel neiballern, Alter. Jawohl. So, wie schauen wir aus? Also gleich mal wirklich die Vorwarnung, Doom ist ein Doom-Shooter. Da wird nur geschossen, Alter. Brudi, da wird nur geschossen. Da wird nur geschossen. Um Punkt 10 nach 8 wird zurückgeschossen, würd ich schon fast sagen. Mit der BFG. Na, die BFG brauchen wir nicht. Hallo, wir haben ein Pro-Gamer. Ist sowieso klar. Wie geht's euch? Wie schaut's aus? Wie schauen wir aus? Was sagt ihr zu dem Wetter, Alter? Ich weiß auch nicht. Ich war halt unschlüssig. Und untenrum baden, obenrum Hochtour gehen. Ich weiß sonst auch nicht, was ich dazu sagen soll. Das Resultat könnt ihr auf Instagram begutachten. War mir halt langweilig, aber ich denk, stellst die Behinderte. Das heißt, das Allergeilste, ich hab mich mitten in den Garten eingestellt und hab das Foto gemacht. Und da ist ungefähr 25 Mal der DHL und der Hermes und der DPD und so weiter vorbeigefahren. Irgendwann am früheren Nachmittag, ich möcht so gern wissen, was sich die gedacht haben, wie sie da vorbeigefahren sind. Ich weiß es auch nicht. Ich weiß es auch nicht. Für die Leute, die das Bildl gesehen haben, ich weiß es nicht. So, für alle anderen, Instagram gehen anschauen, was es eben ist. So, wie schauen wir aus, Alter? Gut schauen wir aus. Also ich schau blendend aus, ich bin Pro-Gamer, ich schau immer blendend aus, das ist aber sowieso klar. Rotes Wetter schreibt Leute schon. Ja, schneien tut's überall. Ja, es schneit wirklich überall. Kruzifix. Ja, ich war schon 5 Minuten vor, blas meinen Whirlpool auf und stell ihn wieder aus. Den hätt's weggefahren, so, das ist jetzt einfach die Leitung eingefahren. Herr Seitsching, wenn's du mit dem Controller spielen darfst, wie viel Controller brauchst du? Ja. Alle. Herr Seitsching, merci dir. Hoppala. Hab ich hergehabt. Asozial, asozial! Hat mich so bepisst bei dem Bild. Das freut mich, das war der einzige Grund. Also ich glaub auch, ich möcht wetten, dass der DHL-Fahrer vorbeigefahren ist und hat sich gedacht, Alter, naja, eigentlich wundert's mich nicht. Gut, dass ich die Winterreifen noch drauf hab, das ist eine gute Frage. Das ist indirekt eine gute Frage. Hab ich die eigentlich noch drauf? Ich weiß nicht. Herr Löwensepp, as always, weißt du selber, was ist. Habe die Ehre, Birger, as fuck, ein schöner Streamer. Hashtag Gustl, Hashtag Zerpimmelung, Hashtag Hack, wo ist der Hackelberger? Ich weiß nicht. Oder irgendein Weizen, von irgendeinem Weizen schmatzt er. Geht eigentlich der Donation Sound heute? Selber schuld. Warum man schon wieder? Bitte sag mir wenigstens, dass du am Okay. Herr Maischberger, das ist nicht das erste Mal, das weiß ich mittlerweile. Du warst wahrscheinlich am Montag nicht da. Bitte. April 2021, sechs Jahreszeiten, ihr dabei. Ja. Schnauze jetzt, Leute. Aufhören. Auf der fucking Stell wird jetzt aufgehört damit. Herr Maischberger, das ist nicht das erste Mal, das weiß ich, deswegen gibt's einen weniger krassen Ausraster, wie es ihn eigentlich geben soll. Herr Malle, Sie sind jetzt Mitglied. Moment, ich ruf den Vorstand an. Malle ist jetzt Mitglied, schreibst du im Boot, habe die Ehre, ich muss jetzt mit dem Maischberger schmatzen, weil die Leute verstehen es einfach nicht. Ein Hunderter ist zu viel. Ich weiß einfach nie, was ich soll, und ich weiß nicht, was ich sagen soll, außer merci, oder? Ich werd das jetzt so hinnehmen. Ich werd's einfach so hinnehmen, oder? Felix, ich hoff, du weißt, was du tust. Ich hoff, du bist ein erwachsener Mann. Ich hoff, du verdienst dein Geld selber und spielst nicht mit der Kreditkarten von der Mom. Dann ist noch die eine wichtige Frage, ist noch, bist du Österreicher? Ich garantier dir, dass er Österreicher ist. Ich garantier's dir. Manu! Zefix! Vergessen, die letzten Doom-Streams zum Schauen, jetzt bin ich gar nicht in der Story. Verdammt, die gute Doom-Story, wie kannst denn die übersehen haben? Merci. Kreuzbad, merci. Wetter ist super, bin halt schon quer gefahren mit dem LKW, aber sonst ist es nicht so schlimm. Ah ja, dann. So, Herr Maischberger, I'm serious, vielen herzlichen Dank. Bitte, bitte sag mir, dass du weißt, was du tust. Und ich nicht. Weißt du eh. Weißt du eh, oder? Also ich versuch die halt zu mir spähen im normalen Chat, aber ich seh nix, keine Ahnung, der heißt wahrscheinlich auch anders. Ich weiß nicht. Tommy! Doom plus Birger ist gleich beste Kombi ever, das weiß ich noch nicht. Also gleich mal vorweg, da schmatze ich nicht viel, da muss ich mich konzentrieren. Das werden wir aber gleich, das werden wir gleich sehen in 2 Minuten. Herr Nieder schon wieder, die üblichen Gustl-Spende. Vergelt's Gott, Alter. PS Slayer! Das ist indirekte Slayer bei uns. Rest in peace, Mister Headphone User. Kannst du 10 Minuten warten, muss mir noch was zum Essen holen. Brudi, ich hab den Stream angekündigt um 2 Nachmittag. Dann ist es, es hilft eh nicht. Was meinst du, dass ich jetzt da noch 10 Minuten umeinander wart und umeinander wart halt da? Schick dir ein wenig. Ich weiß, was mir halt da. Ich hab mich halt mit einem Kumpel unterhalten. Wir haben uns mit Bitcoin-Mining auseinandergesetzt. Und ich hab mir was gekauft. Keine Grafikkarten, weil da schaut's momentan recht mau aus. Aber ich hab einmal angefangen mit so einem Mining-Mainboard aus China zum Importieren. Einfach mal testweise. Kostet ein Hunderter das Ding. Und hat jetzt acht so PCI-Slots und so. Wir können uns vielleicht einmal im Discord unterhalten. Da sind mit Sicherheit Leute dabei von euch, die da Ahnung haben davon. Ich hab noch keine Ahnung davon, aber ich möcht mich gern damit befassen, weil ich weiß auch nicht, was ich sonst tue den ganzen Tag. Mich interessiert's halt einfach nicht, ich würd's gerne mal ausprobieren, schauen wir mal. Und, ja, weißt du selber, was ist. So, das war die Information, damit die letzten Minuten auch noch umgeht, ich weiß es auch nicht. Und dann sag ich, ja. Schwarzer Kadaver! Wie geht's der Franziska? Das weiß ich nicht. Die, glaub ich, hat einen Rückwärtssalto von der Isarbrücke runtergemacht. Herr Maischberger, ohne zwei Nuller hinten dran, das ist einmal. Bin 18 Jahre und geh hackeln und ja, ich bin aus Österreich. Ich sag das jetzt, wie es ist, mit 18, wenn ich irgendeinem Deppen im Internet 100 Euro hingeschmissen hätt, dann hätt mir meine Mama den Schädel abgerissen. Und mein Pap hätt mich enterbt und dann hätt er mich erschlagen. Und dann hätt er mich noch mehr enterbt. Herbert, merci dir. Ich hoff, du weißt, was du tust, aber ich geh davon aus. Ich muss jetzt einfach annehmen. So, und jetzt halt, Achtung, Musi, rest in peace, Mister Headphone User. Herr Seitsching, Donation Sounds sind jetzt aus. An Roman Empire hören mer uns noch. Blick von der Polizei war halt göttlich, wie ich mit dem kurzen Gewand im Schneesturm und Ski gestanden bin. Corona-Kontrolle vorm Haus. Ja, da tät ich aa kontrollieren, wenn du halt mit der quasi Unterbuchs unterwegs bist. Herr Roman Empire, habe die Ehre und bin ich gut drauf? Ich glaub schon. Ich glaub schon, dass ich heut gut drauf bin. Schauen wir mal, das wird sich jetzt gleich wieder in meinem Potato Aim widerspiegeln. Wir werden sehen, Alter. So, jetzt pass auf, jetzt gibt's euch noch schnell die Musik. Flo! Ruhe! Ich mach sowas für normal nie, aber schau mal auf Discord, ich hab da eine Nachricht geschrieben mit einer Stream-Idee. Ja, jetzt net. Flo, jetzt net. Das fangen wir gar nicht erst an, weil sonst krieg ich in einer Minute 800 Donations und schau mal Discord, schau mal Insta, schau mal Facebook, schau mal da, schau mal da. This is not how it works. This is not how it works. Flo, as always, merci dir für den Zehner. Jetzt is a Ruhe. Donation Sound aus. Musi macht mer auf -8. Ihr müsst mir sagen, ob der Sound passt oder net. Ich hab schon vorgesorgt, weil ich die Firewall wieder ausschalten hab müssen, weil sonst geht wieder nix. Ladies and gents, lean back and watch the pro gaming begin. Ah ja, erst einmal müssen wir uns natürlich bei Bethesda anmelden, was natürlich nicht geht, weil ich die scheiß Firewall ausgestellt hab. Wahrscheinlich. Warte mal. Muss ich schnell außertappen? Brudi, muss ich schnell außertappen. Oder ist die noch? Nein, die ist noch deaktiviert. Schauen wir mal, ob's geht. Ja, dann weiß ich nicht, dann, oh, Blue Screen. Ja, fast Blue Screen, Alter. Schmidi, merci dir! Boah, leck, fast den Stream vergessen. Wie kannst du das wagen, Alter? Welcome back, grad noch die Kurven gekriegt. Mister Schmidi, merci dir. Ja, wie wär's jetzt einmal mit einer Verbindung, Bethesda? Ganz ehrlich, Kruzifix, Alter. Ich möcht halt einfach bloß gerne Singleplayer schon. Ja, Herrgott selig. So, außertappen, Firewall-Regel aktivieren, weil sonst bricht's wieder 18 Mal ab und mit dem heut gar nicht lang umeinander, wir müssen mal Meta machen. Flo, das weiß ich auch, du Flaschen, ich hab später gemeint, du Pro-Gamer, lol. Berechtigt. Hinweis, Spieldienste können nicht, deine Mama ist ein Spieldienst, halt dei Fotzen. Weiter geht's, Spielstand nice, jawohl. Spiel fortsetzen, ja. Mit dem heut gar nicht lang umeinander, jetzt müssen wir da mal aufdrehen, damit ich auch was hör da. Kruzifix, sonst geht überhaupt nix. Musi lauter. Jetzt wird eingeschossen ins Viech. Oh, es hat so Special-Viecher letztes Mal gegeben, gell? Oh, ob ich mich da noch an jedes einzelne erinnern kann, Alter, ich weiß es nicht. Brudi, Brudi, ich weiß das nicht. Brudi, ich weiß das nicht, wir werden sehen, ne? Jetzt muss ich da mal hier das Mikrofon justieren. Bitte, lieber Herr Birger, können Sie das Mikrofon justieren, damit ich hier auch was sehen kann? Ja. Ja. Los geht's. Eingekrotzt den Haufen. Haben wir da auch wirklich stehen geblieben? Weiß ich nicht. So, jetzt schauen wir mal. Wir haben da Pumpgun. Wir haben da ein Portal. Da haben wir letztes Mal noch umeinander gepimmelt, glaub ich. Ah ja, da auf müssen wir. Jetzt schauen wir mal, was wir mit alles haben. Wir haben da, das ist das Ding, das Ding, das Ding. Ja, das kriegen wir schon wieder. Hau einfach rein. Los geht's. Was haben wir da? Irgendein lila Suppen, Alter. Was soll mit der Scheiße? Was soll denn da? Was möchtest denn du? Was ist das wieder für ein... Oh, da hinten ist der Zombie-Sepp, da ziehen wir uns natürlich gleich einmal hin. Den anderen ziehen wir an und dann easy, ein wenig warm. Oh. Easy, ein wenig warm schießen, weil, weißt du, ah, da kann man sich nicht bewegen. Tu mir da einen anderen Mod, tu mir einen anderen Mod her. Mit dem fangen wir gar nicht an, schießen in 1000 Stücke, weil, weißt du, eh, was ist. So, irgendwie haben wir doch letztes Mal einen Hammer gekriegt, oder? Da muss man daneben schießen, das weiß ich noch. Das gibt's nochmal, da muss man daneben schießen, hat's geheißen. Ja, weiß schon noch. Ich weiß schon noch, ich weiß schon noch. Kriegen wir schon. Weniger, weniger. Weißt du, scheiß doch auf das Feuer, weil das macht null Damage. Oh, was wir vergessen haben, ich muss mich da ein bisschen aufziehen, damit ihr mein Leben seht, Alter. Was ist jetzt da? Klang, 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 klang like this. Ich würd schon sagen, oder? Passt denn das so? Daumen nach oben, wenn's passt. Du weißt zwar eigentlich gar nicht so recht, warum Daumen nach oben, aber gib einfach einen Daumen nach oben. Was ist mit dir? Fetter Huren! Schau, dass du dich schleichst! Das ist ein Wahnsinn, das ist ein Wahnsinn. Gib dem Alten, gib dem Alten. Gib ihm einfach, gib ihm einfach. So, das schaut mir nach... Deine dicke Mama, deine dicke Mama, kriegst du schön, oder? Was ist mit dir? Moment. Haben wir keinen Mund mehr? Glaubst du eh nicht? Was ist jetzt mit dir? Seit wann hältst du so viel aus? Bist du besoffen? Ich war ein Hupfer, oder? Stirb! Stirb, du Sau, stirb, du Sau! Wieso hab ich keinen Mund mehr? Muss ich mit der Motorsäge reinwurschteln. Was ist jetzt da? Oh, da haben wir was entdeckt. Da haben wir was entdeckt. Geheimnis! Ein Geheimnis in Doom. Ja, wow, das ist aber sagenhaftes Geheimnis, das ich nicht mehr nehmen kann, weil ich voll bin. Ich bin voll, Alter. So, e bissel Super Mario jumpen. Was hammer da? Da kann ma sich mit dem Ding, glaab ich, umeinander seihen, gell? Bin mir nimmer so ganz sicher. Oh, das war schon mal wieder ganz falsch, glaab ich. Oh, ist gut gegangen. Das ist gut gegangen. Was ist mit dir? Nein, diese scheiß unsichtbaren Arschlöcher, Alter. Oh, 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 oh. Ja, chill. Ich kenn. Chill. Chill. Wo ist denn der? Ich hab doch irgendwo en Hammer. X. Hauen wir mit dem Hammer drauf. Wenn gar nix mehr hilft, dann hauen wir mit dem Hammer drauf, schneiden wir das Viech in tausend Stücke und passt, den nehmen wir. Rudi, das nehmen wir so. Das nehm ich dann. Du, das nehm ich dann. Den nehm ich auch dann. Und ja, so, ja. Ja, du bist da im Arsch. Fertig, gut. Hammer's schon. Da drin war ein Leben. Wir kommen da rein. Ah ja. Hab ich schon geschaut. Oh, und ein Hammer ist auch gleich dabei. Den nehm ich mit. So. Weißt du, was mir letztes Mal jemand geschrieben hat, oder? Unter DayZ hat mir, unter den letzten DayZ-Stream hat er mir das reingeschrieben. Und zwar, da hab ich so ganz grundlegende Sachen erzählt. What the fuck, was ist Loot? Weißt, für mich ist Loot so selbstverständlich, was fucking Loot ist und was ein Respawn ist und was überhaupt so und sowas ist, dass ich da gar nicht drüber nachdenk, das irgendwie zu mir erklären, weil in meiner Welt das gar nicht existieren kann, dass das jemand nicht weiß. Aber darum hab ich mir gedacht, wir sollten mal so die 5 Einsteigerminuten pro Stream machen. Da wo wir wirklich einmal so ein bissel erklären, so, hey, these are the basics. Ja? Freunde der Sonne, fangen wir an bei This is a Shooter. Wenn jemand von einem First-Person-Shooter redet, dann ist es das. Die Maus ist laut. How to Gaming Basics. Was ist ein Computer? Na, das, na, nicht so. Schon was mit Gaming zum tun hat. Wieso kann ich mich jetzt nimmer bewegen? How to Gaming. Ja, ich seh schon, wir brauchen How to zocken. Ich hab's schon gesehen. Aber halt ein richtiges, nicht irgendein Blöd. Was scheppert da schon wieder? Da ziehen wir uns um, ey! Du fetter Hund! Oh, oh, das ist nicht so gut gegangen. So, und was tu ich jetzt? Jetzt hau ich mir die Fotze ans Tisch, weil kein Viech mehr da ist, oder was? Nein, ja, da chargt man um mich. Haben wir schon wieder so weit. Was ist ein Charge? Weißt du, was ein Charge ist? So ein kurzer Ansturm. Wenn ich auf Shift druck, dann passiert das. Automatische Warnung. Das ist ein Charge. Aufschreiben ins Pro-Gaming-Notizbuch. Bis die Energieversorgung wiederhergestellt ist. Warum schneid ich die Viecher mit der Motorsäge auseinander? Nicht, weil's so super geil ist, sondern es ist schon auch geil, da brauchen wir nicht diskutieren. Aber da fallen lauter so kleine bunte Sachen raus. Nennen wir's mal Loot. Das ist aber Munition für die verschiedenen Arten von meiner Waffen. Zum Beispiel für die Pumpgun, für die einfache Pumpgun, für die Pumpgun mit Hook. Der Hook ist das Teil, wo ich mich hinziehe. Dann für das Raketending und für das, nennen wir's einmal einfach MG, ist ja scheißegal, oder? Ja, Charge, Dash. Wenn man's genau nimmt, ist es ein Dash, du hast recht. Ich nenn's aber gern Charge, ist einfacher. So, und das da ist auf alle Fälle, schaut mir nach Kampfarena oder wo's jetzt gleich ordentlich aufs Maul gibt. Hab's schon gesehen. Hat's die schon, hat's die schon. Da brauchen wir gar nicht diskutieren. So. Passt dem schon. Wo ist der Dicke? Da war ein Dicker, ich hab's genau gesehen. Ja, ja, da ist er, der Dicke. Hoppala. Oh, er ist nicht so nett. Oh, er ist auch nicht so nett. Ja, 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 ja. So, der hat so einen Energieschädel rundum. Das muss man mit der Energiewaffe noch runterschießen und dann geben wir's ihm dreckert mit der. Du kannst aufs Maul kriegen, mein Freund. Oh, da ist noch einer. Au, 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 au. Hau ab, hau ab, hau ab. Lass mich, lass mich, lass mich, lass mich, lass mich. Oh, oh, Scheiße, was war, oh fuck, was war denn das gleich wieder? Was war denn das gleich wieder für ein Viech? Was haben wir mit dem gleich wieder tun müssen? Ich weiß nicht mehr! Ja, einfach mit dem Hammer am Boden. Das hilft auch nicht. Ich weiß nicht mehr, was ich mit dem tun muss. Ich weiß nicht mehr, was ich mit dem tun muss! Ich sterbe einfach langsam. Ich weiß nicht mehr, was ich mit dem tun muss. Ich weiß nicht mehr, was ich mit dem tun muss. Den hat man doch hauen müssen, oder nicht? Also ich weiß nicht, dass ich mit... Den hat man doch hauen müssen. Jetzt den hämmer mal weg. Haben wir vielleicht mehr Zeit. Ich weiß nicht, was ich mit dem tun muss! Kritischer Schaden. Den hat man doch. Ich weiß nicht mehr, was man mit ihm tun muss. Hat man den... Mit dem hat man irgendwas bestimmt zu tun müssen, aber ich weiß nicht mehr was! Gibt's da nicht irgendwo die Scheiß... Blutschlag. Blutschlag, Blutschlag, Blutschlag. Einfach einhauen. Hab ich auch gemeint, die hauen doch die ganze Zeit, aber stirbt nicht. Ist der Blutschlag, der ist noch nicht ganz aufgeladen, deswegen vielleicht, hä? Das interessiert ihn nicht. Jetzt hab ich einen, jetzt warte mal. Ja, Herrgott selig! Du Stückel Scheißdreck, du hockst rechts! Okay, so viel zum feinsten Pro-Gaming. Ab jetzt, Freunde der Sonne, gibt's feinstes Pro-Gaming. Je nachdem, was für ein Scheißdrecksviech das kommt. Natürlich kommt er, wer kommt denn aber auch sonst, Alter? Okay, Phase 1. Munition. Das verzeih ich dem fetten Wichser dann schon! Dein Mann kann mich fahren! Das weiß ich noch, den muss man so in die Luft springen. Was ist denn hier? Okay. So, nochmal! Das geht besser. Da brauchen wir nicht umeinander diskutieren. Vielleicht weniger erklären, mehr herumballern. Kritischer Schaden. Raketenwerfer-Mun brauch ich, du fetter Trottel! Wo ist das kleine Arschloch? Wo das kleine Arschloch ist? Wichsgriffi-Viech, du Ohrreidigs! So nicht! Oh, da sind zwo Dicke. Geh weg von mir. Geh weg von mir. Erstmal Immun holen. Phase 1, Immun. Phase 2, eine ins Viech. Kritischer Schaden. Kritischer Schaden? Ich sehe hier keinen kritischen Schaden. Deine Mama hat einen kritischen Schaden. Munition! Munition! Hashtag Zerpimmelung, sag ich in dem Chat. Ich versteh die Frage nicht. Da wollt ich eigentlich überhaupt nicht hin. Da wollt ich gar nicht hin. Ah, geh weg von mir. Was hat denn der für ein Problem gehabt? Du magst sterben! Okay, jetzt kommt der andere Typ wieder. Hilfe. Ja, ich seh schon, ich seh schon. Nein, da wollt ich nicht hin. Wo ist das Arschloch? I like this game. Un na, das is net der Easy Mode. Pro Gaming! Hallo? What question is this? Easy. Fehler. Tor von Devon offline. Bitte. Bitte geben Sie den Befehl zur Reaktivierung erneut ein. Das Tor von Devon. Der einzige Weg zum ältesten Teil der Hölle. Net so blöd. Lol. Für mich is schon Easy Mode, das is schon klar. Ich bin Pro-Gamer, hallo? Wie du wird er bis zum bitteren Ende kämpfen. Was is jetzt da? Muss ich jetzt in das Dildo rein, oder was? Das is aber jetzt net schon der Endboss, mich wieder verarschen. Kommt schon noch was. Wir halten uns heit net lang mit irgendwelche Herausforderungen auf. Hä? So schaut's aus. Story. Deine Mom is a story! Schön, wie unfassbar badass das ma ausschauen. Mit so einem supergeilen Hot Rod Anzug. Alter, was is das? Is das der Böse? Das is aber net, is das der Endboss? Das is aber net schon der Endboss, oder was? Der hat noch viel Zeit. Alter, is der bös. Ah, die ganze Muse, das ganze alles jetzt mit so fett rein, Alter, jetzt gibt's die absolutäre Zerbimmelung. Wollt ihr die totale Zerbi... Der schaut aber grantig aus. Das erinnert mich ein bissel an Avengers. Wer is denn der jetzt? Hab ich schon wieder vergessen, ich hab net aufgepasst. Herr Kreuzbot, mein Biermoment ist, was? Mein Biermoment ist, wenn er Doppellaufflinten aus Pumpgun zählt. MFG, deine Waffen, Scheiße. Alter, was is denn jetzt kaputt eigentlich? Gibt's jetzt den ultimativen... Jetzt gibt's voll die Schlägerei, oder? Aus der Pausenhof, Schlägerei! Das is ja voll von Avengers geklaut. Kommt, Brüder, die Hölle soll erbeben vor uns! Ich mag aa so en Anzug! Alter, jetzt eskaliert's total, Alter. Ich bin Pro-Gamer, ich brauch keinen Anzug! Die Muse, Alter! Wird jeder Dämon außerhalb seines Reiches vernichtet, wenn der dunkle Fürst besiegt wird. Was is da los? Da fliegt der Drachen! Was soll ich machen? Alter, der sticht ihn voll ab! Alter, das is halt schon geil gemacht! Steh ab, die Sau! Das heißt quasi, alle Blauen sind die Guten, alle Roten sind die Bösen. Okay, das versteh sogar ich. So, Friends of the Sun. Auf aufs Sprungbrett und los geht's. Was haben wir da? Ich hab kein Mut! Wie, ich hab kein Mut? Du bist jetzt mal auseinandergesägt, du Spacken. Jetzt besorgen! Dann sauber zusammenzipfen! Wo kann man noch einzipfen? Da kann man einzipfen, ja, da kann man einzipfen. Nimm ich. Oh, der Dicke, oh, der Dicke, oh, der Dicke. Oh, wieso bin ich so schnell? Schau, wie schnell ich bin! Easy. Ja, is wieder der Aufwärmmodus, das ist egal, da gehst her, du Geschwulsche, du Fotzengrube, da, ja, das nehmen wir. Was hat's jetzt zerrissen? Ich weiß nicht. Oh, da haben wir was gefunden. Was bist du? Weiß ich nicht. Hi, Tarifvorschlag. Was haben wir da so? Mehr Munition, wir brauchen mehr Munition, Alter. Mehr hammer net. Schun widder der Tentakelsepp do. Tentakelsepp! Hau ab! Hau ab! Was hammer do? Oh, do is e Herausforderung. Solle mer uns doch aufhalten mit der Herausforderung? Ich weiß net. Ich weiß net. Lass mich jetzt. Die hammer erst mal so scheißen. So scheißen. Solle mer's mache oder net? Ja, was dät mer sonst denn? Ich mein, den einen müsse mer sowieso mache, glaub ich. Oh, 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 zieht's wieder aufs Maul. Oh nein, er is net nett. Oh, gib mir mit. Nein, nein, nein. Halt die Maul, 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 halt die Maul. Ah! Halt die Maul, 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 halt die Maul. Halt die Maul, halt die Maul. Hau mer ins Gesicht. Bam, bam. Ah, was hat denn er für e Problem? Geh weg von mir. Ja, ja, ja. Deine Mama. Deine Mama ist dick und schwitzt beim Koten. Zuhauen, Knackbrecher, absagen, jawohl. Do geht's her, do geht's her. Hammer gleich, hammer gleich fertig. Du, do tun mer mich gar net lang umeinander, do tun mer mich gar net lang umeinander. Was hammer do? Geh weg. Ich hätt mich fast selber anziehen können. Was is mit ihm? Den muss ich doch irgendwie, was is mit ihm? Den muss ich doch irgendwie in den Kopf schießen, hat's geheißen, oder? Weiß net, ich weiß net. Ich schieß einfach so drauf. Ja, gut, gelangt, ne? Gelangt offensichtlich, ja, jetzt muss ich erst einmal schauen. Gehst einmal du her, so, weg mit dir. Alter, wieso zündet ich mich eigentlich selber an? Hopp! Ah! Das zündet mich an, geh weg! Headshot, Bitch! Alter, das war der fastest Headshot on earth, Alter. Headshot! Headshot! Na, doch net Headshot, dann nemm ich halt die doppelläufige und doppelläufige, wie mer grad gelernt haben. Gib ihm, Alter! Gib ihm! Wo is denn jemand? Da is jemand. Du Arschloch! Da hinten is jemand. Gib ihm. Nein, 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 wieder so. Oh, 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 der is net so nett, der is net. Au, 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 au. Au! Au, was is mit dem? Oh, e bissel anzünden. E wenig anliadln. Du, e wenig anliadln, hat noch keinem net geschadet, dann hauen mer mit dem Hammer drauf. Ja, freilich. Ja, freilich hauen mer da mit dem Hammer drauf. Mit was darf mer sonst draufhauen? Gib ihm. Aber ich weiß net, was mit ihm is. Knackwurst. Das is immer gut. Das is immer gut für uns. Tu mich jemand auseinandersägen jetzt! Nimm die Säge, wir nehmen die Säge. Mein Name Berger, ich nehm die Säge. Und dann tu ich die zerstückeln. Fachmännisch auseinandernehmen. Warum hab ich da immer die falsche Mod drauf? Drei Raketen brauch ich, verstehst mich? Headshot! Nein, doch net. Doch. Oh, kritischer Schaden is ganz schlecht. Kritischer Schaden ganz schlecht! Kritischer Schaden ganz... Alter, wo kommt denn der Damage auf einmal her? Ja, gut, dann, nee, da muss ich mehr Headshots austeilen, oder? Mehr Headshots, mehr gut! Brr. So, wo hammer? Was, muss ich da jetzt nochmal anfangen? Bist du besoffen, oder? Ah! Kriegen mer schon. Konzentration, net so viel umeinander blädeln, Birger, das geht schon. Komm, gib ihm, dem dicken Mann, gib dem dicken Mann. Gib dem dicken Mann, gib dem dicken Mann Zucker. Gib ihm Zucker! Gib dem dicken Mann Zucker! Ja. So, Konzentration und wirklich. Net so viel blädeln, net so viel blädeln. Was is mit dir, Alter? Ich mein, dem muss ich in den Kopf schießen, muss man, dabei muss man das gar net. Das is schlecht. Beam di davon, du Arschloch! Kann ich aa? Tu di net an. Tu di net an, kann ich aa. Ja, kritischer Schaden hab ich schon verstanden. Das hab ich vorher aa verstanden, aber dann war er vor mir hin. Versteh die Frage net. Aha. zur Feier des Tages müssen wir noch mal einen Headshot austeilen. Headshot! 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 Alter, ja, on point, Alter! Pures Pro-Gaming! Stirb, du Sau! So, dann schauen wir. Oh, jetzt gibt noch die. Oh, geh weg, geh weg, geh weg, geh weg! Alter, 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 jetzt wird. Alter, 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 da kommt wieder kein Mensch raus. Okay, chill. Chill, chill. Oh, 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 das sind alles so große Typen. Da, wenn keine kleinen Viecher nicht umeinander laufen, dann ist das vielleicht gar nicht so einfach, gell? Was, dann muss ich jetzt nur... Ah, geh, leck mich am Arsch! Scheiß auf BFG! Muss ohne gehen. Die kleinen Viecher brauch ich, damit ich Munition und Leben krieg. Ohne die wird's echt hart. Kritischer Schaden. Kritischer Schaden. Nicht runterfallen! Alter! Wann, die Scheißviecher? Wo? Hallo? Hallo? Hallo, ich war jetzt da! Komm! Super! Sie müssen diese Mauern überwinden, um den Angriff fortzusetzen. First try? Fast first try. Ja? Kann man, muss man lassen. Kann man lassen. Ja? Wächterhammer verbessert. Dämonen, die vom Wächterhammer-Slam getroffen werden, sind länger betäubt. Easy, Alter. Easy. So, die zwoate Rund machen mer heit aber net. Mir müssen Meta machen. Leit, mir müssen Meta machen. Verstehen Sie? Verstehen Sie? Da kann ich net bei jedem Scheißdreck da stehen. Wo müssen mer überhaupt hie, Alter? Was haben mer da gefunden? Ah, Karten. Schau her, dass ich da die Karten brauche. Du, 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 Mann! Was ist da los? Erst einmal sauber eingebammt. Bam, Alter. Bam, Alter. Fix, Alter. Was? Oh, der Riesententakelmann. Oh, der Riesententakelmann. Riesententakelmann. Oh, oh, oh. Au! Grüezi Neufeier mit deiner scheiß Riesenzipflerei da oben. Wait, was ist so da? Du mir da noch Raketen ins Gesicht ein. Net dem Kleinen, du Trottel. Den schneiden mer auseinander. Das können mer machen. Ja, ja, Tentakelsepp, auf Wiederschauen. Tentakelsepp, auf Wiederschauen. So, wie schauen mer aus? Gut schauen mer aus. Erst einmal zwei, drei Granaten ins Gesicht. Und mit der Doppelleifung nachgeholfen. Da kann man immer ruhig einmal ein wenig nach. Was schießt denn da eigentlich so krass auf mich? Was ist das da? Die Scheißfetten. Gib dem Dicken. Gib im Zweifelsfall immer auf den Dicken. Was haben mer da? Der ist auch gut. Was schießt denn da auf mich? Wo? Wo denn? Da hinten. Was soll denn das werden, Alter? Ja, easy, Alter. Versteh die Frage net. Ja, was machen mit denen gleich wieder? Warte mal. Autschen, autschen, autschen. Ah! Runnergefallen! Hoppala, runnergefallen! Ich weiß nicht mehr, wie man den da killen muss. Ich glaub, der Pumpgun. Ah! Ah ja. Body Pumpgun. Stirb, du Sau! Stirb, du Sau! Stirb, du Sau! What? Was tut denn der Drache da eigentlich? Ich mag auf den Drachen reiten, das ist mein Drache. That's cute. Oh, ich hab kein Mun mehr, Alter. Ich hab kein Mun! Schneid ihn auseinander dann. Machen wir so. Und dann hauen wir drauf. Peng, peng. Hoppala. Wenn wir den Tröte weg, aber sonst können wir die Maus nicht bewegen. So, hast ihn schon. Wo war jetzt der Dicke? Wo ist der hin? Dicker Mann, wo sind Sie? Oh Gott, was haben wir da wieder? Okay, ich hab mich grad in den Abgrund geschleudert. Jones, merci dir, DJ Mau, merci für den Fünfer. So, ich weiß nicht mehr, wo wir waren. Ich weiß nicht, wo wir waren, ich weiß nicht, wo wir hin müssen. Ich muss mich da auf alle Fälle irgendwo aufschleudern. Ich weiß aber nicht, warum, Alter. Verstehe die Frage, wahrscheinlich da rein, hä? Oder? Ja, Brudi, ich weiß nicht. Ja, easy. Easy, easy, easy. Alter, da ist der Riesen, da ist der. Ah, was ist da? Halt ab dann! Nur aufs Auge schießen. Was ist mit Augen? Was? Tentakelmann ist auch da. Alle sind da. Da sind wieder alle da. Da sind sie alle da. Ja, Tentakeldepp, hau ab. Der ist grantig. Oh, der ist gescheit grantig, Alter. Jetzt kommt der Geist raus, den nehmen wir weg. Den nehmen wir weg. Ist er schon fort da? Schau dir an. Ja, du kommst da weg. Du dich nicht an, du kommst da weg. Kotzt dich schon. Warte, was haben wir jetzt? Peng, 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 peng. Oh, das ist der Gute, Entschuldigung. Weißt du, hier der Drache, der Drache speit dem wohl ins Gesicht. Das ist der Besi. Peng, peng. Peng, peng, Motherfucker. Schießt beim 10.000. Haben wir schon zu fünft, haben wir schon gleich die 10.000 geschossen mit dir. Ja gut, Meta machen. Meta machen hat's geheißen. Was ist denn jetzt? Der darf jetzt Raumschiff fliegen, das war ultra geil, Alter. Darf jetzt bitte Raumschiff fliegen, bitte? Was is des jetzt? Alter, der hat mich durch die Bind durchgeschossen. Geile Dreipunktlandung. Easy. Wir hatten keine Ahnung, dass die Hölle über eigene Technologie verfügt. Die Hölle? Sie muss hier zentralisiert worden sein. Die Cutscene, aber des kurze, die 5 Meter Laufen, des hätt ma sich aber sparen kennen, gell? Was is des da? Paar Granaten ins Gesicht und Raketen. Was san jetzt des da für Wilde? Was san jetzt des da für Wilde? Was tu ich mit euch? Die kann ma net mehr auseinanderschneiden. Is ja voll Kacke. Versteh die Frage net, wo muss ich hin? First try, bitch. Ich weiß net, ob ich da rein muss, aber es schaut schon so aus. Alter, was zur Hölle passiert denn da? Ich kenn mich keinen Stecker mehr aus, ich sag's euch, wie's is. Map. Gradaus, werd schon passen, Alter! Gib ihm! Oh, da hat mich irgendwas angegliedert, ich hab's genau gesehen. Oh nein, ja, na, na, na! Fuck! Alter, die haben noch gepusht! Oh fuck, Alter. Alter, das sind drei. Ich bin überfordert, ich bin überfordert, ich bin überfordert. Du, schneidet! Wieso schneidet denn den Zombie nicht auseinander? Okay, jetzt wird's ekelhaft, Alter. Jetzt wird's ekelhaft, Alter. Nein, nicht runner von hinten. Gut, dann fahr ich runner, nochmal. Da leck mich doch am Sack! Alter, ich kenn mich überhaupt nimmer aus. Wichser. First try, bitch. Wo muss ich hin? Einen Weg möchte ich finden. Irgendwo muss ich hin, bitte. Da muss ich irgendwo hin. Muss ich da oben oder was? Ich weiß doch aa net. Springen mer einfach mal, werd schon passen, Alter! Deine dicke Mami! Peng, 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 a lot of peng, peng und dann halt en Schelle, du Trottel. Ich wollt mich da eigentlich umbeseilen, aber irgendwie hat das net so ganz hingehört. Ich weiß nicht, wo ich hin muss! Gut, Sie fix, ich mag doch keinen Weg nicht zu, ich möcht mich durch Viecher ballern, verstehen Sie? Verstehen Sie mich, Frau? Oh, oh, oh. Und dann fall ich runner wie ein Behinderter. Gackerl abgeschnitten, sind wir gleich fertig. Ja, genau, Mann. Da tun wir uns gar nicht lang hinunter, Kinder. 3:0 für die Schwerkraft. Schwerkraft ist halt mein größter Gegner wieder. Die Mistmatz, die verreckte. Ich check nicht ganz, wo ich hin muss. Da muss ich. Ja, ich will noch da hinten. Da waren wir noch nicht. Da hinten waren wir ja noch nicht. Kann man da reinhauen? Nein, kann man nicht. Jetzt chillen wir den hier, oder? Bitte. Da hier vorn muss ich hin, zeigt er mir. Wieso kann ich da nicht weitergehen? Wieso geht das dann nicht weiter? Peng, peng! Peng, peng, peng! Wieso ist jetzt grün? Versteh ich nicht. Ich versteh die, sehen Sie, ich versteh die Frage nicht. Gib ihm. Und jetzt müssen wir da oben, oder was? Kommt der wieder daher? Kommt der wieder daher? Das ist ja Wahnsinn mit dem. Kritischer Schaden. Kritischer Schaden schon wieder. Ich sehe hier keinen kritischen Schaden. Auseinanderschneiden, Hermann! Weg mit dem! Peng, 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 peng. Ah, die unsichtbaren Wichser, ey. Ihr geht's mir ja gar nicht auf den Sack, gell? Aus einem werden vier. Oh, oh. Oh, fuck off. Na, jetzt haut mir der andere. So. Oh, jetzt wird's aber knapp. Wieso du ihn nicht früher anzünden, ich Trottel? Kruzifix, Leben übersehen. Ah! Hass! Okay. Das sind aber schon jetzt lästige Spawn Points, gell? So ist nicht. Da tun Sie sich mal nicht hinunter, das kriegen wir jetzt schon. Das kriegen wir jetzt schon, das kriegen wir jetzt schon. Jetzt tust du mal den Typen raus. Kritischer Schaden. Was ist denn mit dir? Oh, ist da angeschnitten. ist denn eigentlich er? Das Viech taugt ja gar nicht. Das Lehmbackerl nehmen wir lieber mal mit, weil nicht, dass, weiß ich, ich vergiss da die Viecher anzuzünden. Schau mal, schau mal, da haben wir einen. Ja, das kann man so lassen. Sehr schön. Wo ist jetzt das andere Viech? Wo ist denn der hergekommen? Ich weiß es nicht mehr. Wo ist der hergekommen? Kruzifix, das scheiß unsichtbare Mistvieh! Hau ab dann! Gibt's dir den Hammer ins Gesicht? Du weißt das eh. Was soll ich machen? Brudi, was soll ich machen? Füß angeschnien, angestorben. Headshot! Ich hab irgendwie keine Munition. Ich leide hier irgendwie an Munitionsknappheit. Permanent. Okay, es ist ein fettes rotes Portal, das heißt meistens nix Gutes. Okay, jetzt pass auf. Aufs Maul! Er schon wieder. Der scheiß kleine Hurensohn. Hau ab! Schmier der sich eine, dass 14 Tage lang der Schädel wackelt. Viecher, ich brauch Mun. Mun, Mun, Mun. Ha, austrickst. Wo sind die Dicken? Wo sind die Dicken? Da sind die Dicken. So war das nicht geplant, aber das ist magisch. Spring! Oh, da ist der ganz Dicke. Jawohl, schneid ihm den Schädel ab, dem Geisligen! Okay, dem müssen wir in den Kopf schießen. Das ist der Große, glaub ich. Erst einmal abdampfen. Erst einmal Phase 1 abdampfen. Nicht runterfallen! Oh, ah! Komm du, ey, was? Headshot! Okay, konzentrieren, das wird wieder hart, die Runde. Is gut, weiter. Birgerechse nicht erreichbar. Hallo. Ich muss mich vielleicht konzentrieren, was ist los mit euch? Birger, der Schlachter Ihres Vertrauens. Natürlich. First try. Bitch. Aber jetzt, was passiert denn jetzt? Ah, er ist ja cool, schau noch. Schöne Schlachterei. Gfreit mich. Gfallt mir. Also wenn mir des net nach Bosskampf anschaut, dann weiß ich aa net, was is denn des denn? Oh shit. Was is mit denen? Einfach eingeladen sind, haufenweise, hey, wurscht is. Hammer's aa! Grüezi, fix die Mistviecher einmal ganz schön schnell. Kommen da noch andere Viecher dieses Jahr, oder? Wie verstehen das dann? Sie nähern sich dem Heiligtum des dunklen Fürsten. Allerdings verliere ich die Verbindung. Doomslayer, Sir. Oh, wenn das net, das sind die 4000 km/h Gickel, von denen wir am Sonntag geredet haben. Wenn das net nach Endboss ausschaut, dann weiß ich aa net! Das war bloß einmal eine Mission. Brudi. Oh, wenn das net Boss Arena is, dann weiß ich's aa net, Alter. Mit Gewalt willst du das Schattenreich bezwingen. Doch sie entstammt der Hölle. Hölle. Sie ist unausweichlich. Entschuldigung. Ein Feuer, das die Schöpfung antreibt und Bestimmung verleiht, wo keine ist. Oh, oh. Kämpfe, Slayer. Ehre deinen wahren Gott. Kämpfe und zeige mir deine Bestimmung. Wieso hab ich das Gefühl, dass das nicht gut ausgeht? Kontere einen dunklen Fürsten, wenn seine Augen grün aufblitzen. Wollen wir schnell das Video da oben drüber anschauen? Ah, nein, das schauen wir uns schon vorher an, das Film. Also wie. Also wie en Marauder quasi. Mit dem Wächterhammer kannst du den Betäubt-Effekt verlängern. Bist du in der Reichweite des Schwerts, nähere dich dem dunklen Fürsten, aber nicht zu nah, um mehr Schwertangriffe zu provozieren und die Augen öfter grün aufblitzen zu lassen. Beschworene Wölfe lassen beim Tod Wächterhammer-Energie fallen. Ja, first try, oder? So, Brudi, mach mal. Was is jetzt mit Schwert, Alter? Ich wollt eigentlich hammern. Oh. Okay, verkackt, hab mich verdrückt. Entschuldigung. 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 Au. Mach Schwert jetzt! Schwert! Schwert! Nein, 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 Gott, was hat mich wer aufgesetzt da drauf? Du besoffener Huren! Schwert! Ja, easy, gib ihm, Brudi, Alter. Was ist los mit dir? Okay, einfach weglaufen is nicht. Schwert! Au! Au! Wenn er mir. Oh, jetzt is er wieder voll. Bist du besoffen? Okay, Konzentration. Schwert! Gib ihm! Schwerteln! Schwert! Ah, okay, ich versteh schon. Ich versteh schon, da wenn ich einschieß, dann heilt er sich. Verstehe, verstehe, verstehe. Gute Nacht, gute Nacht, gute Nacht. Schwert! Na, Kruzifix, nur wieder Greis! Nur wieder Greis, Birger! Nur wieder Greis! Komm! Grün, grün, grün! Mach grün! Ja, du den Scheiß! Wo ich da weg, was soll denn die Scheiße? Schwert! Ja, ich hab leider nicht. Ich hab leider keinen Hammer nicht. Hab leider keinen Hammer. Säg ihm einen Hammer. Schwert! Gute Nacht, gute Nacht, gute Nacht, gute Nacht, gute Nacht, gute Nacht. Schwert! Ja, was is mit dir, Alter? Ja, so, und du bist aus Beton, oder was? Schwert! Du Huren! Schwert! Schwert! Jetzt hab ich grad. Okay, brauchen wir Moon. Moon! Hey. Kannst du auch irgendwas? Ich bin unschlüssig. Schwert! Schwert! Nein, ich hab leider keinen Hammer. Ohne Hammer hast du gar keine Zeit nicht zum Einschießen. Was ist los mit dir, Kim? Aber so wie ich das da oben sehe, hat er fünf Phasen, das wird doch nicht so einfach. Schwert, du Spacken! Ja, eine von den Natten mit der Doppelleife. Aua! Arschloch. Ja, jetzt kriegst du nicht aufs Maul. Da, hier, hast du. Ja, ja, deine Mama badt jeden Monat einmal in ihrem Blut, was? Der Wächterhammer tötet alle beschworenen Dämonen sofort. Okay, beschworene Wölfe lassen beim Tod Wächterhammer-Energie fallen. Tötet Zombies per Glory Kill, um den Wächterhammer aufzuladen. I see, I see. Au! Jetzt wird er wahrscheinlich richtig ekelhaft, der Huren. Alter, jetzt schmeißt er mit Granaten. Gute Nacht, gute Nacht, gute Nacht, gute Nacht, gute Nacht. Oh. Oh, ja, ja, kriegen mer schon, kriegen mer schon. Kriegen mer schon. Chill. Schwert! Au! Au! Okay, müssen mer uns vielleicht do e wenig zammenreißen. Komm, Schwert! Schwert! Net Granaten hiwerfen! Schwert! Alter, der is ja ganz schön. Wieso? Ich weiß net so recht, wann ich angreifen soll. Hat er nochmal sauber zugelegt. Da hat er jetzt schon nochmal sauber zugelegt. Das muss man ihm auch mal lassen. Schwert, komm. Schwert und so. Alter, jetzt langsam geschaut. Wieso hast du denn jetzt voll geheilt, du Wichser? Schwert! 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 Ja, Alter, der macht halt einfach seinen Scheiß, ne? Ich weiß net. Muss ich, wenn er halt, kannst du jetzt einmal irgendwie, wann wirst du angreifbar, du verbuggter Scheißwichser? Soll das ein Witz sein, oder was? Mal was ausprobieren. Ja, tut mir leid, aber das ist ja wohl nur noch behindert. Ich kann ja nicht angreifen. Das ist schon schön und recht, ich glaub auch an mich, dass ich den Boss schaff, aber wenn er mich nicht angreift mit seinen grünen Augen, dann kann ich ihm nix tun. Das kann doch so net gehen! Greif halt an, du Wichser! Und dann heil das, wenn ich dich einschieß, wenn ich. Ja, also komm, ey. Das kann so net gehen. Jetzt probieren wir's mal mit dem Meta. Ah ja. Ah ja, bin ich schon steil. Probieren wir nochmal Nata, wenn man da Nata triggert, gut, bin ich steil. Du? Das war jetzt auch nix. Okay, nochmal. Ich hab doch grad drauf geschossen. Ja, geht schon. Schauen wir mal nochmal. Schauen wir. Ja, wow. BFG macht auch nicht mehr Schaden. Okay, hammer schon. Kriegen mer schon. Der heilt sich so stark, das is lästig. Du kannst mich nicht aufhalten. Die Waffen sind alle kacke! Nicht einschießen wieder! Meine Güte, Birger, du Trottel! Na, jetzt hab ich geschluckt. Nein, hab ich nicht. Schwert! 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 Nicht Wolf! Komisch, wie du Schwert schreibst, du Arschloch! Gib mal her da. Jetzt komm einmal noch. So, jetzt bin ich gespannt. Noch zwei Phasen mindestens. Zu lange war ich Gefangener meiner eigenen Schöpfung. Du wirst meine Rache nicht aufhalten. Und auch nicht der, der mich betrog. Sag es ihm. Er ist der Anfang des Seins und mein Schöpfer. Sein Fall war mein Aufstieg. Sie haben dich belogen, Slayer. Immora und seine Bewohner waren perfekt, hätten meine Diener mich nicht verraten. Sie verbannten mich, stahlen meine Macht und meinen Namen. Doch der Tag der Rache ist gekommen. Ich habe alles erschaffen und werde alles vernichten. Bei dir fange ich an. Boah, leck, was geht denn jetzt ab? Was is mit ihm? Was is mit ihm da? Ja, passt. Oh, is des lästig. Schwert! Herrje. Oh, Alter, wie, also, muss des Viech sei, sag? Muss des oane Viech sei? Oh, leck mir am Arsch, Alter. Ach, komm, Alter, was? Und jetzt, wenn's oamol an. Ja, sag ich aber aa gleich, des macht absolut koan Spaß. Absolut koan. Oh Gott, des is ja nur noch lästig. So ernst, ey. Mal was anderes ausprobieren. Na, na. Wo hat mich, oh, des demotiviert grad ganz anders, Alter. Und jedes Mal, wenn er die oamol trifft, heilt er sich halt einfach fast voll. Okay, Alter, okay, Alter. Oh, leck mir am Arsch, Alter. Und des demotiviert mich jetzt ganz anders, weil des einfach nur lästig is und sonst gar nix. Und dann kommen die drei Fetten, des is ja wohl ein Witz, Alter, aber des is, oh, also der letzte, Entschuldigung, aber der letzte Boss is totaler Scheißdreck. Der is einfach nur scheiße. Ja, absolute Frechheit, um ganz ehrlich zu sein. Des kostet des Ganze. Oh, da kann ich jetzt 2 Stunden so hinspielen. Vor allem, weil er seinen scheiß Angriff net macht. Oh, leck, Alter. Okay. Weil er macht einfach sein Scheiß net! Ganze eine Phase von vorher wieder durch den Arsch. Ja, genau, Alter. Ich hab keinen Bock mehr. Ich mag halt einfach nimmer. Das is um Punkt 10 gegangen. Ich sag's euch auch ganz ehrlich, das mach ich noch zweimal, dann war's es. Ganz ehrlich, das is einfach nur gnadenlos in die Länge gezogen. Gnadenlos in die Länge gezogen und sonst gar nix, Alter. Das is völliger, also, völlig behindert. Hau einfach irgendwann mal an, weil ich hab ehrlich gesagt überhaupt keinerlei Motivation, den Boss zu machen. Weil es nichts mehr mit Skill, Movement oder irgendwas zu tun hat, sondern einfach nur unfaire Scheiße is. Ja. Er macht einfach seinen Scheiß net. Ja, jetzt macht er mal, ja, gut, jetzt hab ich gar nicht, völlig wurscht. Völlig, also es macht überhaupt keinen Bock mehr. Boah, leck, Alter, das Spiel is so gut. Das is so gut. Aber das hier is absoluter Müll. Absoluter Müll. Ja, er trifft dich sowieso mit dem Ding. Das zum Ausweichen. Mach deinen Move, er macht ihn nicht, er macht ihn nicht. Ja, mach deinen Charge, heil dich wieder. Das is so, oh, leck, is das schlecht. Oh, leck, is das schlecht, ey. Und weißt, was die Mechanik is, die das schlecht macht? Sei Heilerei. Das macht alles kaputt. Das macht das ganze Gameplay kaputt. Oh, is das schlecht. Oh, is das, oh. Ja, bring mich um, wenn ich nimmer mag. Ich sag das ganz ehrlich. Ich spiel nicht. Ich spiel nicht. Is mir zu dumm. Is mir fix letten, is mir zu dumm. Lies doch den Chat! Was soll ich lesen? Was? Da gibt's nix zum Lesen. Bosse, die heilen, sind scheiße. Trink ein Radler, dann geht es wieder. Wow. Bin überwältigt. Hammer und Schwert. Was für Hammer und Schwert, Alter? Wenn ich einen Hammer für die Dämonen hernehm, hab ich keinen Hammer für ihn. Probieren wir's. Benutze den Hammer bei den Dämonen. Probieren wir's. Das is auch nicht das Problem. Das Problem is, dass er sich heilt. Hab keinen Hammer! Entschuldigung, ich hab keinen Hammer! Kann ich mir Fotzen ans T-Shirt hauen? Und er is wieder voll. Jetzt hab ich keinen Hammer mehr. Wow! That damage, Alter! Wie viel hat denn das? Muss ich zwei so Viecher killen? Gut, probieren wir das. Wieso is er net gestorben? Versteh ich net. Ach was, hat er sich wieder geheilt? Weil ich irgendwo umeinander rennen muss und aufpassen muss und sie. Also ich denk, das ist so schlecht. Tut mir leid, das ist so schlecht. Das ist einfach. Oh mein Gott, ist das schlecht. Und dauert eine Viertelstunde, bis er seinen Messer-Move macht. Oh Gott, oh Gott. Oh Gott. Oh, Kotzen. Ja, genau, wenn. Oh Gott. Ey, mag nimmer. Sag ich, was is, mag nimmer. Tut mir leid, das Spiel kriegt von mir bis zu dem Punkt 110 %. Danach, der Boss kann mich am Arsch lecken. Das ist weder lustig noch irgendwas. Dass er sich bei jedem Zuhauen heilt, ist absolute Rotze. Absoluter Schrott. Sorry fürs Backseat-Gaming, ich kann's net besser. Vielleicht müsst ma versuchen zuerst die, was, die Fernattacke. Du siehst doch selber, dass ich die scheiß Fernattacke net triggern kann. Du siehst das doch selber, dass er die gefühlt einmal in 2 Minuten macht. Schwierigkeit runnerstellen, glaub ich, das ändert nix an der Mechanik. Außer er heilt sich nimmer, dann, ja. Probieren wir's. Keine Ahnung. Doom, das hat nix, das ist net Doom, Alter. Das hat mit dem ganzen Spiel von vorn bis hinten absolut nichts zu tun. Machen wir's so. Das war ziemlich geil gemacht. Wenn sich dieser Huren da, der kriegt genauso viel Schaden, Ding, das ist alles lächerlich, Alter. Ja, die scheiß Dämonen sterben eben net. Die müssen alle beieinander stehen, dann sterben sie vielleicht. Ja, das mag schon sein. Da, er macht's einfach net. Er macht's einfach net. Da. Okay, halt mei Maul. Jetzt passiert halt rundrum nix mehr. Jetzt is geschenkt. Fast. Ja. Er heilt sich net so viel, gut, das is akzeptabel, dafür is der Rest lächerlich. Ich krieg keinen Schaden, ich krieg gar nix. Ja, mach dein Schwertscheiß, du Mongo. Ich werde deine Seele verschlingen. Die Großen kommen net, glaub ich. So wie ich das verstanden hab da. Stirb, Slayer. Hab ich wieder kein Hammer net? Nein, das is so eine Rotze! Oh, ich kotz glei! Jetzt kann ich wieder 4 Stunden warten, bis er seinen Scheiß da macht. Meine Güte, meine Güte, Alter, Alter. Das is so ein, mei Oll. Das is so unterirdisch schlecht. Das is unfassbar. Wie haben se denn das tun können? Sag. Wie haben se denn das machen können? Was haben se sich denn da dabei gedacht? Jetzt mach deinen Scheiß, du Mongo! Es is nur lästig. Nur. Das hat keinen Hauch von dem Flow, das das Spiel normalerweise hat. Das ist so madig. Jetzt mach noch einmal dein scheiß Geheer, weil dann ist Gott sei Dank endlich. Ja, Herrgott selig! Hau ab! Ich schwör dir bei Gott, wenn du nochmal, ich flipp komplett aus, wenn du nochmal aufstehst, ich scheiß dir in den Bildschirm ei, du Hurensohn, du Drecksbehinderter! Könne mer uns nix drauf einbilden, war auf einfach. Kann ich mir nix drauf einbilden. Alles andere ist einfach nur schlecht. Sag mir, hast du deinem Schöpfer nichts zu sagen, bevor du ihn in den Staub wirfst? Schneid ihm den Schädel ab und sag nix, Alter. Ja, Herrgott selig, Alter. Nein. Von ihm wurde alles erschaffen. Selbst du. Nein, es war kein guter Bosskampf. Kannst sagen, was du magst. Da waren die anderen um Welten besser. Und die waren halt einfach zag schwierig. Aber man hat gesehen, warum, weshalb, aber da reden wir gleich. Da werden wir gleich, da gibt's das Fazit für den besten Shooter, der seit 10 Jahren rausgekommen ist, wenn du mich fragst. Aber der Boss ist das Letzte. Der ist einfach nur schlecht. Und jetzt weiß ich, was sie in die Tests damit meinen. Jetzt weiß ich's. Und jetzt haben wir den Box des Pandora eingesperrt, oder was? Möge das Blut an deinem Schwert nie trocknen und mögen wir, was, dich nie wieder brauchen. Koraks Tafel, bla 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 bla. Mr. Toady 88, Mr. Backseat Gamer, show me, show me, please teach me, Senpai. Mr. Toady, please teach me. Sitz di du einmal vor 1000 Leute und dann schau ich dir zu. Schmatzhauben. So, der passiert dann. Passt, machen wir, ja, genau. Das sind dann die Leute, die cool machen, bis ich dann entweder vor ihnen stehe und dann machen sie so ein Selfie. Bitte, darf ich ein Foto machen? Ja, genau, diesen hier. La, la, la. Bla, bla. Genau. So, jetzt hab ich, glaub ich, 1000 Leit übersehen. Herr Reuter, vergelt's Gott für deinen Zwickel. Dreißenzwergel. Herr Öl, merci für deine 11 Euro. Hop Pro Gamer, Hashtag Zero Depth. Merci dir. So, am Anfang war Pro Gamer, dann war kein Pro Gamer mehr. Penga, vergelt's Gott für den Zwickel 29, Abfuck-Simulator. Ja, das trifft's auf den Punkt. Armin, merci für den Zwickel. Ich grüße meine Tabakpflanze. Die grüße ich auch. Herr Christoph Eder, ein 20er ist zu viel und du weißt es. Entschuldige, dass ich dich übersehen hab. Habe die Ehre, super Videos, richt ma bitte an Morli. Morli, schöner Gruß, Alter. Er soll sich am See mit dem Tragel, was, ein wenig zusammenreißen. Was, ihr hockt jetzt am See mit dem Tragel, Alter, es schneit überall, was ist los mit euch? Damit solche Sachen bei letztes Jahr nicht mehr passieren. Dankeschön. Schönen Gruß aus Österreich, schon wieder Österreicher. Der Österreicher, der kennt einfach nix unter zweistellig. Der kennt nix unter zweistellig. Herr Austrian! Die hab ich heut noch gar nicht gesehen, Alter, die ist schon wieder so laut, Alter. Machen wir da leise, jetzt machen wir da ein wenig leise. So, das ist gut, Alter. So, dann machen wir euch ein wenig leise, damit man sich da unterhalten kann. So. Das ist doch besser, Alter. Laura, hallo! Dann Austrian, die hab ich übersehen. Warte mal. Servus alle miteinander. An den Mika, meine jüngere Schwester hat sich eingebildet, dass ihr mit, was, mit mir Wii spielen sollt. Wenn deine jüngere Schwester sagt, du spielst mit ihr Wii, dann spielst du mit ihr jetzt Wii. Drum bin ich spät. Schönen Gruß aus Oberösterreich, Hashtag Zero Death, Hashtag Zero, zur Pimmelung, drum ja net, na, Bambus da noch. Merci für deinen Zwickel, Austrian. Jones, habe die Ehre. DJ Mo, ich glaub, sonst hab ich alle gesehen, oder? Was, ist ein Wintereinbruch strafbar? Das weiß ich nicht. DJ Mo, merci dir. Herr Seitsching, Doom Eternal, 99 Prozent Zerpimmelung, 1 Prozent Taktik, Bosskampf, 99 Prozent Taktik, 1 Prozent Zerpimmelung. Das hat nix mit, nein. Nein, nein. Das hat nix mit Taktik, das ist keine Taktik. Einfach nur die Spielmechanik, dass er sich heilt bei Damage und wenn du reinschießt, dass er sich, ich lass mir ja eige, wenn er sich ein wenig heilt. Ja? Aber nicht, wenn er mich zweimal trifft, dass die ganze Schwertphase, dass er sich wieder voll heilt. Ganz ehrlich, halt dein Maul! Und wenn er dann wenigstens die Schwertphase einmal öfter machen tät und nicht gefühlt alle 2 Minuten. Das ist einfach nur schlecht gemacht. Und ich hab's in die Tests gelesen, dass sich die Leute über den Boss beschweren. Und normalerweise sag ich da mi, mi, mi dazu, aber ganz ehrlich, ist einfach nur Scheißmechanik, sonst nix. Ansonsten ist das Spiel von vorne bis hinten der beste Shooter, Singleplayer-Shooter, den ich seit Ewigkeiten gespielt hab. Seit Ewigkeiten. Ich wüsst halt eigentlich gar nicht, was für, wenn man jetzt die Zeit weglässt, ja. Ich mein, GoldenEye auf dem Nintendo 64 war auch mal geil, kannst heut nimmer spielen. Aber wenn man das mit dazu zählt, dann glaub ich, ist das für mich der beste Singleplayer-Shooter, den ich jemals gespielt hab. Herr Langenecker schon wieder, Fixletten! Spiel nächstes Mal einfach DayZ, hast wenigstens was von deiner Zeit. Wie geht's weiter? Du, weiß ich noch nicht. Ist jetzt nicht so, nicht falsch verstehen. Das hört sich jetzt schon wieder so, als wär das Spiel schlecht. Ganz ehrlich, das ist der beste Shooter, den ich wahrscheinlich jemals gespielt hab. Singleplayer-Shooter, ganz wichtig. Herr Öl, stop it! So, damit du einen Gustl kaufen kannst. Den hab ich mir vorher schon kaufen können. Flasche oder Glas? Nein, Kasten. Machen wir's so, ich kauf mir einen halben Kasten Gustl und einen halben Kasten Moser Liesl. Ist das recht? Ja. Conny Meier, servus Birger, der Bossfight war wirklich Grütze, aber sonst. Ich glaub, erst einmal merci dir, Conny, und zweitens, ich glaub, da, ja, spielt's einfach selber. Und es ist auch nicht so, den hätt ma schon geschafft. Sorry, aber es ist, den hätt ma schon irgendwann geschafft. Betonung auf irgendwann. Betonung auf irgendwann! Und da bieg ich halt einfach ab. Der ist nicht unmachbar, das hab ich nicht gesagt. Das hab ich nicht gesagt. Du musst halt bloß so, Pro-Tipp, weniger Treffer lassen. Herr Flash, wow. Ist mir auch klar. Aber ich bin halt gleich so lästig, wenn er mich dann halt einmal trifft, weil er Sekunden zu langsam war. Oder eine halbe, oder 0,2. Und dann rennen wieder acht Viecher umeinander, dann sechsten nicht chargen, nicht chargen, oh, plupp, er ist wieder voll. Hey, ganz ehrlich, fick dich, Alter. Alles Besseres zum tun in meiner Zeit. Naja. Wer ist alle für das Nivea-Spiel? Press F, nein, Alter. Nein, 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 nein. Ein Moser Gustl. Das ist gut. Moser Gustl. Rexonas, merci für den Zwickel. Servus, kannst du mal, was, kannst du an Peras grüßen. Ich weiß net, wer der Peras is, das is a Saufkumpan. Da schun, Peras, net zwoa einelitern. Schöne Grüß von mir und vom Rexonas. Hey Lammedecker, warum schon wieder war der erste Dono heut? Also net schimpfen. Bible Thumb steht bei mir, is wahrscheinlich a Emoji, ich weiß net. Ja, ich red vom Montag, du weißt schon, was ich mein. Aber ihr habt ja, is schon besser heut. Is schon, ich bin stolz auf euch. Is alles in Ordnung. Ich hab dir verzählt, ich hab den Rotz auf ultra brutal machen dürfen. Nach 4 Stunden hab ich ihm sein Schwert so tief in den Arsch geschoben, wie er's verdient hat. Hashtag Purzeltag. Herr Fleck, das is nur respektabel, wenn's die Geduld hast, dass du das auf ultra brutal spielst. Das is wirklich schön. Das is aber, da hab ich kä Zeit für so einen Scheiß. Ganz einfach. Ja, okay. Birger hat schon gepasst, pass auf deinen Blutdruck auf, ey. Den muss ich, am Montag bin ich beim Doktor. Alter, ich krieg, apropos Tinnitus, Alter, das eskaliert total. Die HNO-Tusnella, die schickt mich zum MRT, zum Schädel-MRT, dann muss ich zum Hausarzt mit Blutcheck und was weiß ich was alles, Alter. Ich glaub, die finden einen Tinnitus so groß wie ein Tischtennisball in meinem Schädel drin. Wahrscheinlich. Das kann einiges erklären, ich weiß es auch nicht. Naja, weiß es eh, was is. Tja, die Frage is jetzt halt, schauen wir mal, kommt da noch was? Ich weiß nicht, die haben offensichtlich 4000 Leut eiprogrammiert, ich weiß jetzt auch nicht. Weg mit dem Schund. Tu jetzt das weg. Übersprungen wird's. Da kann ich mich nicht konzentrieren, wenn's die ganze Zeit so scheppert. Was, Doom-Stufen-EP? 10.000. Ja, hau ab. Hau ab, speichern und beenden. Passt schon. Ja, Kinder, das mein ich, war's mit Doom. Niede! Merci für deine Streams, Birger. Was? BC Warrior? Ich weiß nicht, was der BC Warrior is, aber wahrscheinlich auch ein Emoji. Aber merci für den Euro. Niemand braucht sich für meine Streams bedanken, Alter. Heut is auf alle Fälle mal, war halt ein reiner Gameplay-Blödsinn. Da weiß ich, dass meistens bei Doom schauen normal net so viel Leut zu wie normal, weil's halt reines Gepimmel is und weniger Blödsinn is, aber ich kenn ja meine Pappenheimer. So, jetzt pass auf. Ah, gemütlich, Alter. Nimmer so viel Ton im Ohrwaschel und was weiß ich. Schauen wir unser Gameplay von Resident Evil Village an. Nein, das spielen wir selber, bist du besoffen? Nein! Herr Langenecker, Montag DayZ, wie schaut's eigentlich mit dem Lando 21 aus? Bitte sag net Landi, bitte net Landi, Alter. Lass mich mit dem Landi in Ruhe. Ich mag kein Landi mehr spielen in meinem Leben. Ich mag nimmer spielen, Alter. DayZ gibt's nächste Woche auf alle Fälle. Ich weiß bloß net, ob am Montag oder am Mittwoch. Was kann man, is irgendwas gekommen mit der Outlanders, Outriders? Outlanders oder Outriders? Weiß ich net. Aber ein Halt, stopp, jetzt sterbe ich, schreibt, mein Sack tut weh. Ich weiß es auch net. Outriders, aber da han die Tests noch net so weit, dass man sagen kann, kann das Endgame was. Und es is halt wirklich, das is halt wirklich nur draufballern, glaub ich. Was mich noch sticken tät, is net A Way Out, sondern das andere, das Neue, It Takes Two. Ja, genau, mit der Birgerin. Das war so ein kleines Dings gewesen. Aber ich glaub, wir brauchen einen zweiten Controller. Oder kann man das mit der Maus und Tastatur spielen? Kann man das eigentlich Splitscreen spielen? Das wär wichtig. Herr Eder, vergelt's Gott für den Fünfer, Alter, Brudi, Bussi aufs Nussi. Na, 20 is eigentlich z'wenig für das, was du lieferst. Alt, fett und langsam. Ja, ich brauch mehr Geld, dann will ich mehr Pro-Gamer. Das is richtig. Herr Eder, merci für dein Fünfer. Bussi aufs Nussi. Was, bitte, bitte Minecraft? Na, Alter, na. Flo! Also ich bin Dark Souls Veterane, aber bei dem Boss war mein Controller aus dem Fenster geflogen. Ja, ich weiß, ich hab so viel Dark Souls gespielt in meinem Leben, also zumindest das Dreier hauptsächlich und Sekiro, dass ich durchaus weiß, was brauchbare, was unfaire und unnütze, in die Länge gezogene Bossmechaniken sind, was einfach nur unfair is, oder wenn's du einfach selber beim Versagen zuschauen kannst. Ja, es is ein bissel was von beiden. Man, natürlich is der Boss machbar, das is mir schon klar, aber es is einfach lästig und dumm. Naja. Was, bei Outriders muss man ein bissel viel lesen. Also noch, da schreibt er, like me, unterschätzt Outriders nicht, das is echt net schlecht. Das hab ich nicht gemeint. Das war nicht der Gedanke, dass Outriders schlecht is. Aber für einen Loot-Shooter möcht ich ein ausgereiftes Endgame. Und das fürcht ich hat's halt net, wie alle anderen auch net. Und ja. Flo, nochmal. Und vergiss net auf meine Discord-Nachricht, Mister Birger. Ich schau, dass ich's net vergiss. Sagen wir's so. Merci dir. So. Beiserbauer Agat, sie fix einmal, jetzt werd mal wieder Landwirtschaftssimulator gespielt, Alter. Na, das glaub ich weniger. Was kommt als nächstes? Das is a gute Frage, Alter. Also ich hätt Bock auf It Takes Two. Das is, glaub ich, aa was, das, glaub ich, das kannt die Birgerin aa spielen. Das, glaub ich, kannt's aa. Also sie kann mit dem Controller umgehen natürlich net, sie spielt so gut wie nie. Aber wenn sie einen in der Hand hat, dann stellt sie sich net komplett useless an. Aber kann man mal, vielleicht krieg ich's dazu, aber da muss ich mir erst einen Controller kaufen, einen zweiten, glaub ich. Kann man gleichzeitig zwei Xbox-Controller mit Bluetooth am PC koppeln? Weiß das jemand? Das hab ich noch nie ausprobiert. Und zwei Headsets braucht man aa. Das hab ich schon einmal hingekriegt. Herr Langecker! Anno 1800 DLC, Horror oder Fun in die VR-Zeit, was man, ich weiß net. Ich weiß net, wo man da anhängt. Das glaub ich, da werd ich mich am Sonntag damit befassen. Sonntag kommt übrigens ausnahmsweise kein Video. Ausnahmsweise. Red Dead 2 hab ich offstream durchgespielt, schon wie es rausgekommen is für den PC damals. Ich zock jetzt selber noch ein bissel Doom, ich wünsch euch, das kann ich übrigens an jeden nur empfehlen. Doom is der beste Shooter, den ich seit Ewigkeiten gespielt hab. Ja, aber lasst einfach den Boss da weg, dann is es das beste Game seit langem. Wisst halt net, dass das mit den Controller geht. Muss ich mal schauen. It Takes Two geht mit Tastatur, man braucht zwei PCs. Was? Zwei PCs? Sie hat einen Laptop, aber ob da ein Spiel läuft? Ja. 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 Weiß ich net. Stolze Löwe, Subnautica wollt's doch vielleicht spielen. Stimmt. Was hält man von Subnautica? Frag mich net, warum, da haben wir letzte Woche mal draufgekommen, gell? Jetzt, wo du das wieder sagst, ich hab ein paar so Videos angeschaut, also nur, ich hab's in die Recommendations drin gehabt. Subnautica, das is auch so looten, aufbauen, erkunden, aber halt unter Wasser. Und das hat was. Das hat eine ganz, ganz, ganz seltsame, wie soll ich sagen, ganz seltsame Art zu drücken. Ich weiß nicht, wie die, eine ganz seltsame Phobie. Wie heißt denn die Phobie vor Tiefe? Da gibt's mit Sicherheit eine Phobie. Subnautica oder Subnautica Below Zero? Da werde ich mich damit auseinandersetzen, was, ich glaub, Below Zero haben wir ja schon mal gespielt. Aber damals waren wir noch nicht so weit. Damals war der Stream einfach noch nicht so weit, dass das funktionieren kann. Ja, versteh ich. Das war damals noch, mittlerweile hat sich die Community im Stream zumindest sehr, sehr stark geändert. Wir können mittlerweile Spiele spielen, wo ich niemals damit gerechnet hab. Was? Wir werden Alienfisch sehen. Press S für Subnautica. Subnautica ist top, zock ich zurzeit auch wieder. Es ist ein gutes Spiel. Ich hab das auch gespielt, wie es damals rausgekommen ist. Das allererste Mal in der Early Access und eben dann auch Below Zero in der Early Access. Aber ich weiß da nix mehr davon, außer dass man Fischerl sammelt und isst und grillt und ein Messer hat. Und das war's dann. Wölfchen, du wolltest doch auch Moss noch spielen und die VR-Brille wieder ausbuddeln. Das stimmt auch. Es gibt so viel zum Spielen. Wir wissen eh nicht, was wir da sind. Da muss ich ganz ehrlich sagen, Niede, wenn's die Visage-Fortsetzung gibt, wird die dann gezockt? Was für eine Fortsetzung von Visage, Alter? Ja, wenn's eine Visage-Fortsetzung jemals geben würde, dann natürlich wird die gezockt, das ist aber eh klar. Jurassic World hab ich auch schon mal überlegt, das dauert mir auch so ein Stück, so sei saulang. Wie war's mit Tarkov? Alter, Tarkov klang ich nie wieder an, weil diesen clunky Bullshit, ganz ehrlich, seid mir nicht bös. Da ist mir einfach, dieser Shooter ist mir zu unflüssig. Da kann ich nicht arbeiten damit. Das war ganz geil, damals, wie es einen Hype gehabt hat, haben wir eh ein paar Mal am Samstagabend gespielt. Es ist eins der geilsten Shooter-Spielprinzipe, die es gibt, Tarkov. Versteh mich nicht falsch. Und weil wir bei clunky Shooter sind, ich hab über 800 Stunden Arma 3 gespielt. Ich weiß, was ein clunky Shooter ist, und normal hab ich da auch kein Problem damit. Aber Subnautica, press F für Subnautica. Warzone Community zockt. Momentan spielen wir nämlich wieder relativ viel Warzone seit 2 Wochen. Wauzi, jawohl, Subnautica hab ich schon einmal gespielt, ja. Aber das war ziemlich genau vor 2 Jahren. Das war, glaub ich, das erste oder zweite Spiel nach Resident Evil 2 damals. Da haben wir gerade angefangen mit den Streams. Tetris, was? Snake, Hashtag Oldschool Love. Was, du meinst Snake wahrscheinlich. Also du, wenn's Tetris online geben tät, wo wir gegeneinander spielen könnten, das hätten wir schon lang da. Aber so eins gibt's halt einfach nicht. So was wie Tetrinet oder Tetris Battle oder so. Das nix kostet am besten, weil ganz ehrlich, ich zahl 2021 kein Geld mehr für scheiß Tetris. Herr Öl! Ich hoff, ich hab heit kane Member übersehn. Moment, jetzt muss ich extra mal im Vorstand anrufen nochmal. 555 Nase. Jawohl! Schreibst du mal an Maxi Hüll, schreibst du mal 5. Ja, schreibst du ihm 5 aufs Brot, der hat schon ein paar Donos da lassen. Ein paar Donos, Donos, Donuts, nicht Donuts, du Trottel. Donations halt. Schreibst du ihm 5, habe die Ehre. Herr Höhl, merci dir für deine Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi, Dankeschön. Welcome to the squad, bester Squad in der Welt. Ab in den Chat, habe, Herr Höhl. So, Marcel, merci für den Fünfer. Richt in Eder bitte aus, danke, dass du mich davon abgehalten hast. Eder, danke, dass du ihn abgehalten hast. Ich weiß nicht von was, aber wahrscheinlich vor. Ja, weißt du schon. So. Transportfieber haben wir auch noch gehabt, ja. Ja, aber momentan so was ganz was Neues von null weg. Also wenn DayZ funktioniert als relativ ruhiges Spiel und erkunden und ein bissel looten und ein bissel bauen und ein bissel und so weiter, dann funktioniert auch Subnautica. Also, was heißt funktionieren tut sowieso, ist ein gutes Spiel, brauchen wir nicht diskutieren. Wie weit ist denn Below Zero? Schauen wir mal. Ja, hauen wir mal einen Trailer ein. Subnautica Below Zero. Bitteschön. Subnautica Below Zero in eisigen Ozean voller Möglichkeiten. Vor 2 Monaten ist da erst irgendein Test gekommen, oder was? The difference between Subnautica and Below Zero. No spoilers. 12 fantastische Kreaturen in Subnautica Below Zero. Da gibt's keinen so einen wirklichen Trailer. Da gibt's keinen so einen wirklichen Trailer. Ich weiß nicht, wie, ich weiß es auch nicht. Na, da muss ich mich allein damit auseinandersetzen, was wir da spielen. Der Camouflage schreibt, das ist relativ weit mittlerweile. Ja, relativ weit, gelangt mir nicht. Sorry, das gelangt mir einfach nicht. Ich mag ein fertiges Spiel und wenn Subnautica selber fertig ist, dann spielen wir Subnautica. Vielleicht, ich sag's euch ganz ehrlich, ich weiß noch nicht, was wir spielen nächste Woche. Ja, wir werden sehen. Sunches, merci dir. Terry, aber Visage gibt es doch noch ein Kapitel, was du noch nicht gespielt hast. Das ist richtig, aber das ist kein richtiges Kapitel, sondern das ist einfach nur in der Bude irgendwelche Tapes suchen und da passiert nicht viel. Also das hat nix mit den Kapitel zum tun von 1 bis 3, die wir bis jetzt gespielt haben. Darum liegt Visage im Eck hinten und kommt irgendwann im Horror-Oktober mal einen Abend außer, dann schauen wir uns das an. Ich hab allerdings das Gefühl, dass das nimmer, das ist nicht das Visage, was ihr euch erhofft und was mir ich erhoff. Dafür hab ich was anderes gesehen. Jetzt pass auf. Ich hab mir ein Spiel aufgeschrieben. I found myself oder irgendwie so. Warte mal. Found oder Find Yourself. Jetzt, warte, da schauen wir uns einen Trailer an. Freunde der Sonne, dann wisst ihr was. Vielleicht spielen wir auch das. Find Yourself Gameplay. Find Yourself Trailer vielleicht. Warte mal. Haben wir da einen Trailer? Da. Find Yourself Trailer. Den genehmigen wir uns jetzt. Achtung, jetzt pass auf, da machen wir einen ganzen Monitor. Jetzt pass auf, da machen wir einen ganzen Monitor, damit's richtig schön kickt. Musi laut machen, ganz wichtig. So, Monitoraufnahme, zurücklehnen, anschauen. Hoppala, wo bin ich? Hallo, bin ich auch da? Hallo, bin ich auch da? Herr Sunches, übrigens, merci für den Fünfer. Machen wir mit das da. Oh, dann haben wir da noch eine Cam. Ja, haben wir eine Cam auch noch. Lassen wir laufen. Ja, schauen wir uns an. Herr Leffler! Ah, ruhig, jetzt tu mir den Scheiß jetzt da noch rechts unten runter, das nervt bloß. Herr Leffler, merci dir. Endlich einmal wieder da gewesen. Herr Leffler, hat mich gefreut, welcome back, merci dir. Herr Langenecker! Einen schwarzen Sturmrucksack findest, hat 40 Plätze und du hast egal, Oh. wie viel drin. Glaubst du wirklich, dass ich das nächsten Montag oder Mittwoch noch weiß, oder? So ist es egal, was du noch an Klamotten anhast. Hab gestern einen gefunden und bin total zufrieden. Schwarzer Sturmrucksack, Birger, schwarzer Sturmrucksack, Birger, schwarzer Sturmrucksack. Ich versuch mich dran zu erinnern. Ich sag das, was ist. Aber ob ich das nächste Woche noch weiß, ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Herr Langenecker, merci dir. So, eine Ruhe jetzt. Spiel. Ihr könnt einfach keine 2 Sekunden d'Fotzen halten, gell? Herr Brucker! Spiel doch Mario Kart, geht auch mit Emulation auf PC. Ja, und dann klopft Nintendo an der Tür und verklagt mich und dann war das der letzte Stream für ziemlich lange Zeit wahrscheinlich. Geht leider nicht, Herr Bruckner, aber merci dir. So, eine Ruhe jetzt. Trailer anschauen. Spiel heißt Find Yourself. Los geht's. erster Blick hat genau die gleiche Grafik wie Visage. Wie mi de Beat schon wieder erwischt. Was war denn das? Was hält man da davon? Als Horrorspiel kann ich da The Joy of Creation Reborn. Schauen wir doch einen Trailer, oder? The Joy of Creation Trailer. Schauen wir uns an. Vollbildmodus. Zurück, kleiner. Trailer war low. Stimme zu. Aber hey Leute, keine Angst, ich schreib mir ein Memo, wenn du's vergessen hast, dann kommt der 50er. This is not how it works, Herr Langenecker. Trailer sagt net viel, aber ich hab mir ein bissel Gameplay angeschaut von dem Find Yourself und das kommt sowas von dermaßen spätestens im Horror-Oktober, weil es uns ganz anders nimmt. Das hat genau dieselbe High-Res-Grafik wie Visage, hat genau dieselbe Atmosphäre, du rennst mit der Taschenlampe umeinander und hast einen Mindfuck nach dem nächsten. So, schauen wir uns das einmal an. Wer hat die Empfehlung geschrieben? Jetzt ist es leider Gottes im Chat schon wieder verrutscht. Ich seh's leider net. Schauen wir's uns an. Schauen wir's uns an. Moment, Monitoraufnahme, los geht's. The Joy of Creation. Herr Langenecker, merci übrigens. You've prolonged this for too long, Scott. Burning Daylight. Schauen wir uns dann auch noch. Oh, müssen wir lauter machen. Years since I've been inside this house. I lived here when I was just a kid with my family. My mom, my siblings, my dad. I don't have the full story, nor do I know why it happened. But I can tell you how it started. Everything else is up to you to figure out. This is the story of the night I lost my home, my childhood, and almost my family. When Five Nights at Freddy's just ended. Survive the night. Just wait for 6 a.m. and it will all be over. That's how it worked there. Das ist doch Five Nights at Freddy's, oder? These are not your games, Scott. I created you. Freddy, Bonnie, Chica, Foxy. How is this happening? What are you? I feel fantastic. I want to keep feeling like this forever. And to do that, I need you to die. Leave us alone! Also, es schaut net schlecht aus, net falsch verstehen, das ist quasi so ein Story-Mode für Five Nights at Freddy's oder was, oder ein Fanprojekt hat jemand geschrieben, ein Fangame. Du Wichser! Ja! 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 Hat Potenzial. Kann man mal auf die Habenseite stellen. Wen hat's jetzt gerissen? Hand hoch. Mir hat's gerissen. So, jetzt pass auf. Wie hat das andere geheißen? Daylight? Irgendwas mit Daylight, Alter. Irgendwas mit Daylight. Hey there! Stop it now! Gern geschehen, Marcel. Ed Birger, ja, du kannst recht haben, dafür hat sich der Manuel erbarmt. Sorry, ich hör schon auf. Arson no sexy. Ich hab keine Ahnung, was ihr redet, aber ja, ja. Merci. Ja, jeder merci. Redet ihr ruhig weiter, das passt schon. Dead at Night? Nein, nicht at Night. Irgendwas mit Daylight. Daylight, Burning Daylight. Burning Daylight? Burning Daylight. Burning Daylight. Trailer. Gib mir den Trailer, Alter. Gibst du? Oh, was ist denn das wieder? Das ist schon wieder so eine komische Gichtelfigur, da krieg ich wieder einen Vogel, Alter. Aber nochmal, los geht's. Schaut ein bissel nach 2D-Plattformer aus. Hat ein bissel was von Inside auf den ersten Blick. Herr Black Shadow! Oh, ich hab zwei. Was sagt der Bauer, nachdem du ein bissel geschluckt hast? Sag ich dann, wenn ich drüber geschluckt hab. Ohne Nervensymbol. This is not how it works. Das hab ich aber schon jemandem gesagt. Also keine Ahnung, der Trailer ist absolut hernichtssagend. An Apes Odyssey erinnert's. Richtig, Herr Gediadinixer. Richtig. Richtig. Sollt net e Harry-Potter-Spiel kemma? Ja, da hab ich gestern oder vorgestern erst gesehen, dass das verschoben worden ist. Na? Trailer ist zwar Müll, aber das Spiel ist echt geil. Ja, das glaub ich. Ich kann mir auch, glaub ich, grob vorstellen, was für eine Art von Spiel das ist. Aber ob mich das anfixt. Weiß nicht. Weiß nicht. Weiß nicht. Ich sag's euch, wie es ist, da diskutieren wir sowieso noch bis Sonntag im Discord umeinander und was weiß ich, irgendwas finden wir schon. Irgendwas haben wir noch runnergefunden. Und vielleicht, weißt du, was wir eigentlich tun sollten am Montag? TikToks schauen und Live-Kruzifix machen. Hand hoch, wer Bock hat. Alien Isolation haben wir vor 5 Jahren schon gespielt. Da kann ich mich, das ist mir zu lang. Sag ich dir, wie es ist. Super Spiel, aber ein paar Passagen an drin, das ist mir einfach zu lang. Hallo, Ineke! Und schau, dass du Stahlseil und Stöcke mitnimmst für eine Falle, genauso wie Feldflaschen, hab mittlerweile drei und die sind Gold wert. Das, glaub ich, hast du letztes Mal schon gesagt. Da kann man Fallen draus bauen. Siehst das? Und alle heben die Hand. So schaut's aus. Bock! Was, wann trifft man die im Discord? Ich bin den ganzen Tag im Discord. Ich bin zwar nicht immer am PC, ja, aber mein PC läuft von in der Früh bis auf die Nacht und ich bin immer da. Wenn du da reischreibst, dann seh ich das. Ob ich reagiere, ist die andere Frage, aber weißt du eh, was ist. Vollgas, TikTok zur Pimmelung, her damit. Siehst das? Press F für TikTok Live-Kruzifix, schreibt der Herr Bruckner. Avengers soll ultra schlecht sein. Das ist Avengers-Spiel. Keine Ahnung, einfach einmal mit meinem frischen TikTok-Account, ja, der hat null, ich hab keinen einzigen Kanal gefolgt, glaub ich. Wenn, dann am Trachtman. Das ist das Einzige. Übrigens, an der Stelle, follow the Trachtman. Auf YouTube, auf TikTok, auf Insta und sonst wo. Guter Mann. Hab ich erst vor kurzem die neue Heftversion auf Boarisch übersetzen dürfen. Der Herr Atzenberger schreibt, du hast doch mal Leichtathletik gemacht. Ja. Und jetzt? Is lang her. So. Und dann scrollen wir mit einem frischen TikTok-Account einfach durch die oberste, erste vorgeschlagene Rotze. Das wird super, Alter. TikTok war gar nicht so beschissen, aber man muss erst mal das liken und dem folgen, was einem taugt. Es geht ja da gar nicht um TikTok, sondern es geht ums, ein Kumpel hat's halt schön gesagt. Weißt du, was das Problem an TikTok ist? Du musst nichts mehr kennen. Ich mein, das hab ich in meinem Video gesagt. Also gar nichts mehr kennen. Jeder Volldepp, der ein Handy halten kann, kann da irgendeinen Scheiß errotzen und das ist das Problem dran. Das ist das Problem, du musst nix mehr kennen. Machst irgendeinen Trendmist nach und wennst Glick hast, dann geht dein Dämmlack-Video viral und hast morgen 100.000 Follower. Und es ist auch so, wo's da, aber ich, also ich halt das dafür so. Du hast auf TikTok, wenn du 100.000 Follower hast, das ist einfach gar nichts. Ganz ehrlich, die Leute, die haben gar keine Zeit mehr, sich damit, mit dir auseinanderzusetzen. Das ist einfach nur lächerlich. Diese 15, 30 Sekunden Videos, totaler Bullshit. Und ich sag's euch auch ganz ehrlich, ja, ich werd da Videos machen. Und die werd ich dementsprechend der Plattform anpassen. Mit absoluter Gewalt, sag ich euch auch, wie es ist. Ich seh vor mir How-Tos in der TikTok-Retard-Version. Ah, die werden gut. Ah, die werden gut. Stolzer Löwe, Biomutant, was meinst? Schaut ganz nett aus. Biomutant, ja, aber ist auch verschoben worden. Herr Morli, merci für dein Zwickel, hab ich übersehen, Entschuldige. Ja, zum Glück hat er sich erbarmt. Er will einfach unseren Respekt, drum war er dran. Ich hab keine Ahnung, da hat wahrscheinlich irgendeiner wieder im Rausch eine Fette zusammengehaut. Sag's, wie's ist. Sag's, wie's ist! Da hat da wieder irgendeiner im Vollsuff eine Fette zusammengehaut, weil kein anderer mehr da war. So. Entschuldigung. Hashtag! Nein, lieber nicht. Genau das Richtige für mich, wenn's mal wieder ein wenig feuchter worden ist. Herr Langenecker, was? Was? Da komm ich jetzt nicht mit, ey. Wauzi! Hau di eini, habe die Ehre. Postscriptum als Community-Zock. Was ist ein Postscriptum gleich wieder? Weiß ich nicht mehr. Da kann TikTok zusperren. Na, Austrian Sepp. Kruzifix, was tust denn? Gute Nacht, den Gale, ich kann dich nicht ganz ohne meine Fette da noch lassen. Doch, kannst einmal, einmal hättest das können. Nächsten Montag kannst das, okay? Einmal im Monat geht. Hashtag halt die Goschen und nimm mein Geld. Hashtag Geckerle Wichser. Das Live-Kruzifix war voll geil. Siehst das? Aber dazu braucht man, ich habe geplant, mal so ein kurzes Schmarzvideo zu machen. Ja, vielleicht mach ich das bis Sonntag. Ich mein, das ist ja keine Arbeit nicht. Ich sitz mich schnell her, erklär schnell 2 Minuten was. Die Leute im Stream wissen das. Die neuen Leute wissen's nicht. Dann, ich sag mal, seitdem wir streamen, die neuen Leute, die dazugekommen sind, da weiß ein Teil gar nicht, dass ich überhaupt stream, weil der verdammte YouTube-Algorithmus ein Volltrottel ist und irgendeine Scheiße macht und nicht einmal mehr Abonnenten meine Videos und Livestreams abliefert, wo er's nicht für nötig hält. Selbst wenn du die Glocken an hast nicht. Darum mindestens einmal Glocken aktivieren. Wichtig. So, kommt ein kurzes Erklärvideo, wo man meine vergangenen Streams finden kann. Warum die auf nicht gelistet stehen, warum man die nicht in einer Suche finden kann. Das möchte ich schon seit Ewigkeiten machen, dieses kurze Video, aber ich denk nie dran. Schnell hersitzen, 2 Minuten geschmatzt, bla, damit Leute Bescheid wissen. Es ist immer wieder sind Leute dabei, die mir entweder schreiben oder wie auch immer, wo finde ich den Stream, ist der Stream nicht online, wo ist der? Ganz einfach zum Finden, in meinem Kanal, kurz oben scrollen. Ganze Playlists mit den vergangenen Dingen, mit den vergangenen Streams, sortiert nach Spiele teilweise sogar, wenn wir halt damit fertig sind und so weiter und so fort. Das halte ich für relativ, ich gehört einfach einmal alle Jahr einmal gesagt. So, das ist einmal das. Auf was wollte ich jetzt eigentlich hinaus? Weiß ich nicht mehr, hab ich schon wieder vergessen. Genau, und dann werde ich vielleicht auch mal kurz ankündigen, den Stream über TikTok. Das größte Problem an diesem Stream mit TikToks oder anderen Videos generell ist, dass da Musik drin vorkommt, die claimbar is, die wird so und so geclaimt, da brauchen ma gar net rumschwatzen, das is aa net schlimm, das interessiert mich net. Aber, Leit, hört halt einmal auf, jetzt wenn ich was am Erklären bin, Kruzifix. Herr Langenecker, meine Gleichung, TikTok plus Bier plus Frau ist gleich feuchte Geschichte. Lass TikTok weg, oder? Herr Eder, Birger, 99 Punkte, nur wahr und nüchtern. Gute Nacht jetzt. Also, ich hab net gewusst, dass die Geschicht noch besser werden kann, wie ich's mir eigentlich ausdenkt hab, aber wenn er natürlich nüchtern war, dann sag ma, er hat sich fürs Team geopfert. Guter Mann! Guter Mann! Ich hab seinen Namen leider schon wieder vergessen, aber irgendeiner hat aa net zusammengehauen. Guter Mann. So. Herr Eder, merci dir. So. Dann ist natürlich auch geplant, dass das Kruzifix-Format so ein kleiner Spin-off kriegt, da wo wir uns TikTok-Accounts vornehmen. Wird kürzer, wird nicht so lang gezirgert, weil ich mich nimmer das erste Mal dann damit auseinandersetz, sondern da wird nur aufmachen, einebeleidigen und absagen und verarschen zu. 3, 4 Minuten, passt, Alter. Hab ich Bock drauf. Und seit langem hab ich mal wieder Bock drauf, Videos zu machen. Haben wir eh lang genug zueinander gegurkt, jetzt hab ich wieder Bock. Fangen wir an. So, und dass der TikTok-Stream, da kommt halt Musik vor, wie zum Beispiel, was weiß denn ich, irgendeine Popmusik halt. Ich kann halt einfach nichts zu Ende erklären. Nein, Montag nicht, aber von mir aus am Mittwoch kriegst du halt 50 Kleine. Dann schiebst das, das tust du aber dann auch nicht, bitte. Dann tust du lieber gar nichts, weil mit 50 Kleine schiebst du einfach bloß 30 Euro PayPal in den Arsch, 10 Euro am Staat und 10 Euro mir. Das ist nicht gut. So, nochmal. Ah, Kreuzweh. Frühseher-Tabletten. Das lese ich nicht, Alter. Schreib halt gleich, kopier mir halt gleich einmal Herr der Ringe ein. Kann ich was, Bruckner-Sepp. Live-Kruzifix war schon gescheit, gell, aber wenn du da so Kack-Videos auffi tust, macht dich das nicht besser wie die ganzen Spacken. Das ist das Problem. Ist unter deinem Niveau. Nein, ist nicht. Bleib so, wie du bist, und tu weiter wie bisher. Ja, ich werde einfach ins Kamera eineballern, was ich mir denk. Und wenn diese 15-jährigen 1,5 Millionen Leit verarschenden Idioten nicht verarscht kehren, dann frag ich mich, wer dann? Und ganz ehrlich, wenn mich da jemand mit 10 Leit vergleicht, dann geh nach Hause. Oder befass dich 5 Minuten mit mir und schau, was ich sonst noch so mach. Da weißt nämlich einfach gar nicht, was du anfangen sollst. Ganz einfach. Deswegen denk ich mir da überhaupt nichts. Hashtag TikTok zur Pimmelung. Recht hast. So, wo haben wir stehen geblieben? Da läuft Musik, die geclaimt werden kann. So, da waren wir. Und zwar Popmusik, richtig bekannte. Und da kann ich nicht reagieren drauf und die vorher außerschneiden, weil's halt live ist. Okay? So, ist generell kein Problem. Aber wenn wir mir da 2 Stunden lang seine Videos anschauen und dann schauen wir mir 50 seine Videos an und 48 davon werden geclaimt, dann steigt das Risiko des Strikes ins Unermessliche. Und da hab ich keinen Bock drauf, wegen einem scheiß Deppen-TikTok-Video einen Strike zum kassieren. Darum werden wir mir diesen Stream nicht online als Video lassen, sondern danach löschen. Der ist dann nicht zu finden. Das heißt, wer da ist, ist da, wer nicht da ist, hat Pech gehabt. Ganz einfach. Der Leubel schreibt, aber Leute wie der Rezo oder so, deren ja auch im Stream TikTok schauen, oder ist das was anderes? Die deren's nur auf Twitch. Das ist was anderes. Es ist nicht ganz was anderes, aber es ist generell was anderes. Da steht ja ein YouTube-Kanal nicht auf dem Spiel. Wegen einem scheiß TikTok-Video. Herr Launecker, ein gutes Fick wird nicht dicker, was? Den Spruch wirst du auch kennen, also was hast du gegen feste Frauen? Nix, ey. Hab ich irgendwas Abwertendes gegen fette Frauen gesagt? Weißt, wo ich was Abwertendes sag? Wenn man nicht mehr fett sagen darf. Wo ist das Problem? Wo ist der Unterschied zwischen einer festen und einer fetten? Das für mich sind die zwei gleiche Schuhe, Alter. Herr Devil Deluxe spielt die Fortsetzung von Monkey Island. Den Hoodie, den du tragst, hab ich auch. Hashtag Biergerware. Herr Devil Deluxe, merci dir und merci, dass du einen Hoodie gegönnt hast. Dankeschön. So, jetzt ist er Ruhe. Los, ich werd nicht nur seine Videos außirotzen. Ja, das ist wohl auch klar. Dann hammer da, wo ich net hin will. Wenn ich jetzt jede Woch zwo solche 3-Minuten-TikToks aussetz, bloß weil's Klicks bringt, das interessiert mich net. Das hat mich noch nie interessiert. Aber was mich interessiert, is, wenn irgendwelche 12-jährigen talentlosen Idioten 600.000 Follower und 70 Millionen Likes haben. Und ich mir was denk, bevor ich meine Videos mach. Und arbeiten muss dafür. Dann, da bin ich narrisch. Und da wird einegesaget. Ganz einfach. So. Ob ich die Fortsetzung von Monkey Island jemals spiel, weiß ich noch net. Weiß ich noch net. Außerdem kommt in genau einem Monat kommt Resident Evil, Alter. Beschte Leben, Alter. Da wissen wir, was wir zum tun haben. Weil hoffentlich hat das mindestens 10 Stunden Playtime. Das wär der Wahnsinn, Alter. Da kommt der Neid raus. Na, da kommt 50-50, ist es auch Neid, geb ich zu. Weil ich halt nun mal was tun muss dafür. Und ich denk mir was für meine Videos. Und irgendeine talentlose Scheißfotze sitzt sich hin, halt den Arsch in Kamera und hat 1,5 Millionen Likes. Hack ich drauf rum. Verarsch ich, ganz einfach. Warum? Weil ich's kann. Die scheiß talentlosen Idioten. Schneid einmal Videos, schreib einmal ein Skript, programmier einmal eine App, weiß ich nicht. Schneid einmal ein Video. Sitz dich am PC, schneid einmal ein Video. Biro, mein PC geht nicht. Ja, was hast denn du? Ja, nix. Schau auf den Desktop, geht ja überall 100.000 Icons und Suchleisten im Browser drin. Und dann mit dem Edge umeinander browsen. Daumen nach oben, Alter. Ah, da bin ich narrisch! Das tun wir schon einmal. Aufgrund des Erfolgs vom Sonntag, ja? Das Video ist sehr beliebt, extrem beliebt. Das beliebteste seit langem, um ehrlich zu sein. Beliebter als How to Schleudern mittlerweile. Müssen wir so einen Stream fast machen. Und wir müssen mal so einen kleinen Spin-off einführen, wo wir genau diese Zielgruppe in Grund und Boden stampfen. Ganz einfach. Ganz einfach. So. Jetzt ist 5 nach halb 11. Schnauze jetzt! Schleicht euch! Haben wir schon wieder gnadenlos überzogen, ohne dass ich's gespannt hätt. Das wird schon werden. Irgendein Scheiß fällt uns schon ein. Weißt du, was wir mir deren? Schauen wir mal, was am Sonntag passiert. Vielleicht schaff ich's noch, dass ich mich herhock und dass ich's nicht vergiss und das Video schnell aufpflanze und mit Erklärung, wo an die Streams und so, wir werden sehen. Und dann schauen wir mal. Dann schauen wir einmal, ne? Ja, freilich. Und da ich sagen, Friends of Cezanne, herzlichen Dank fürs Zuschauen. Wenn's euch gefallen hat, leave a like für die absolute Pimmelung. Das war die letzte Runde Doom. Bussi aufs Nussi, Herr Niede, merci für den Euro. Jetzt ist Ruhe. War nicht ernst gemeint mit dem Neid. Du, da musst du jetzt nicht im Nachhinein rechtfertigen, da ist Neid dabei. Bloß bin ich offensichtlich auch der Einzige, der es zugibt. Da ist ein gewisses Quäntchen Neid dabei. Weil halt ich nun mal sehr viel tun hab müssen für das, wo ich da jetzt bin. Und diese 12-jährigen Idioten halt einfach nicht. Weil halt jeder Vollidiot, der ein Handy halten kann, auf TikTok irgendwas zreißt. Wie ich's gesagt hab, Fame zum sein auf TikTok ist offensichtlich, als hättst den besten Stecker in der Behindertenwerkstatt geschnitzt. Und es ist so. Ich hab nämlich nix da. Und hab auch fast 2000 Follower mit einem 10-Sekunden-Video. Was soll das? Warum? Na gut, das heißt aber noch nix. Jetzt machen wir noch ein paar mehr und wenn das mehr Follower werden, dann hab ich die Bestätigung, dass man mit absolutärem Retard-Bullshit dann, is eh wurscht, machen kann. So, jetzt halt's euer Maul, wenn's euch gefallen hat. Merci euch fürs Zuschauen. Press F for Respect für die Moderatoren, es wird schon lange mal wieder Zeit. Und dann tät ich sagen, merci für die ganzen Donations, die waren nicht nötig, ihr wisst es eh. Aber ich bin schon fast im Vergleich zum Montag ein wenig stolz auf euch, dass wir nicht wieder komplett eskaliert haben. Außer, ja, ein paar haben schon wieder eskaliert, das summiert sich, ich weiß eh. Außer der Herr Maischberger, glaub ich, weißt du, der hat wieder einen Hunderter eikacken müssen. Ich weiß nicht, was das soll. Ich weiß nicht, was das soll, Alter. Merci dir. Herr Daniel Bugel, den hätt ich fast noch übersehen. Kriegt man von dir irgendwie Unterschrift aufs Motorrad? Nö. Außer du siehst mich durch Zufall irgendwann einmal. Dann schon. Aber gezielt nicht. Schwierig. So. Fleißig F pressen, Daumen da lassen, Glocken aktivieren nicht vergessen. Wir sehen uns spätestens am Montag um 20 Uhr. Was wir spielen, seht ihr in der Ankündigung auf dem Discord und auf YouTube. Hau ich das selbe auf. Link dazu ist in der Description. Und jetzt tät ich sagen, merci für die ganzen Mitglieder. Ja, schau hin, wir haben ein paar Mitglieder haben wir heute auch zusammengekriegt. Und für die ganzen Alten natürlich, ist es eh klar. Friends of Cezanne, herzlichen Dank fürs Einschalten. Ich wünsche Ihnen eine schöne Zeit, morgen einen schönen Tag, heute eine gute Nacht. Vorab ein schönes Wochenende. Wir sehen uns am Mittwoch spätestens um 20 Uhr. Hauen Sie hinein, haben Sie Spaß. Ja, hobbeli, hobbel, hobbel. Schleicht euch davon, merci Leute, habe die Ehre.